Hello? Hello? You still there? Hello? Hello? Hallo? Guten Abend. Oh, mit meinem Greenscreen los. So besser? Liegt's an meinem Pulli? Es könnte durchaus sein, ne? Kann sein. Sollte aber eigentlich hoffentlich dann nimmer auffallen. Sag ich jetzt einfach mal so. Genau. Ja. Ka Samstag is heit. Heit is zwar ka Feiertag, net? Aber ein zusätzlicher Wochentag. Und da ich morgen sehr wahrscheinlich keine Zeit hab, weil morgen is Ostersonntag, da werd ich dann im Vormittag zum Frühstücken gehen, zu der Verwandtschaft meiner Freundin, Verlobten, wie auch immer. Und am Abend mit meine Eltern dann essen gehen. Das heißt, der Tag morgen ist sehr geplant. Also ziemlich durchstrukturiert. Vielleicht hab ich am Nachmittag 2, 3 Stunden Zeit. In derer Zeit werd ich aber wahrscheinlich Videos schneiden. Dass ich dann nächste Woch vielleicht am Wochenend auch streamen kann. Muss ich dann nochmal schauen, je nachdem, Arbeit und so weiter und so fort. Es gibt dabei so viele Variationen, die dazwischen kommen können. Ja. Das heißt, wir streamen heit nochmal. Am Montag werd ich wahrscheinlich auch nicht streamen, wobei ich's net sicher sagen kann. Kann sein, dass ich, wenn ich morgen dann Video schneid, am Montagvormittag bis kurz nach Mittag Zeit hätt und ich das dann vielleicht nutz. Wir spielen da ein bissel. Ich weiß es noch nicht. Genau. Auf alle Fälle spielen wir heit wieder Anno 1800. Und ich kenn grad, im Pulli wird's vielleicht ein bissel warm, vielleicht geh ich mich zwischendurch einmal umziehen. Kann durchaus passieren. Ja, ich würd sagen, wir tun gar nicht lang umeinander. Schauen wir gleich mal spielen. Und zwar hab ich bereits ein bissel begonnen. Ich hab da grad ein Schifferl runtergeschickt. Schau mal kurz, wie schaut denn das aus, wenn ich so, Greenscreen passt wieder. Sehr schön. Genau, mein Schiff müsst demnächst runterkommen. Das da. Mit Pelzmäntel. Und mein zweites Schiff müsst zurückkommen. Beziehungsweise haben wir da geschwind verkaufen lassen. Weil wir brauchen 1 Million für den Palast. Kurz Mikro noch ein bissel richten. So. Ein bissel höher. Ein bissel zur Seite. Und das da ein bissel runter. Das war nicht so einfach mit dem Popschutz und alles. Das hab ich so in den Griff gekriegt. Aber das passt. Dann füllen wir das Schiff auch noch mit Pelzmäntel und werden wir das Ganze zu der guten Madame Kahina bringen. Weil die kauft das sehr teuer ein. Handeln, Verkaufspreis 248, bei ihr sind's fast 1000. Das heißt, das bringt uns nochmal eine schöne Stange Geld. Ich stell jetzt kurz das zweite auch noch auf Benachrichtigung. Weil das ist jetzt gleich da, das kann man noch kurz abwarten. Dann verkaufen wir das gleich noch. Ich hab übrigens auch ein bissel geschaut mit dem Umweltbonus, weil der Umweltbonus sehr deprimierend für meine Zufriedenheit der Stadt ist. Durch das werden wir das ändern. Auf 50.000. Und 300.000 Gewinn. Das ist schon nicht ohne. Und zwar werden wir da umbauen. Kümmern Sie sich umgehend. Dies wäre ein Clubhaus. Das Sahnehäubchen auf dem Kuchen. Ja, das kriegen wir hin. Das verdient Applaus. Bringt da ein bissel Money. Die Waffenruhe wurde beendet. Ich überleg auch übrigens grad im Moment, so eine Zusatzrouten einzubauen. Genau, was der Arzt mir Weil da in dem Gebiet Passiert net fii. Konkurrenten haben einen Friedensvertrag unterzeichnet. Die Frage is halt, ob ich von da die drei Sachen verkaufen kann. Die Frage is, was kann ich da verkaufen? Seife und Kartoffeln und alles andere. Und da nur Pelzmäntel. Das heißt, mir loben da ei. Seife, alles andere. Ha, kann ich wieder in mei schlaues Buch einischauen. Wo hab ich's denn? Ich hab da so e coole Anno 1800 App, kann ich wirklich sehr empfehlen. Da gibt's teilweise nützliche Infos, wie zum Beispiel aktuell Handelspreise, Verkaufspreis. Schauen wir einfach rein, was haben wir. Was bringt am meisten? Noch Stahlbeton. Das war dann Fleischkonserven. Fenster. Schiff vom Stapel gelaufen. Stahlbeton. Und Bier. Bier beziehungsweise Nähmaschinen. Nähmaschinen und Pelze. Dann loben wir da auf jeden Fall das aus und da das. Dann verkaufen wir's so. Beziehungsweise, mir könnten da alles verkaufen, dann war das Schiff ein bissel schneller. Und da erstellen wir eine neue Gruppe. Und zwar heißt die dann Sie haben an Einfluss gewonnen. Händler. Händlerrouten. So. Weil das bringt uns zusätzlich ein bissel Money. Das is gar net einmal so verkehrt. Wir bitten lediglich um etwas Schutz. Extrem laute Glocke. Gerne. Wir liegen Ihnen wirklich am Herzen, oder? Aber wenn ich jetzt sag, ich verkauf das da, das bringt 300.000. Du bist nicht der erste Sklave, der seine Ketten preist. Das is net ohne. Definitiv net. Jetzt, wenn ich sag, der tut das da eine. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Dann wird das gut. Tja. Neue Befehle? Ah, übrigens. Was war denn eigentlich, wenn wir da eine Anlegestelle bauen? Schiffe sind Mittel zum. War bestimmt von Vorteil. Genauso wie da. Und vielleicht mit einem kleinen Schutz, net, dass es uns andauernd zerscheißt. Dann müssen die Schiffe net so weit umfahren. Frachtschiff steht bereit. So, der kommt zurück, der verkauft das erste. Der müsste jetzt gleich so richtig schee Geld bringen. Genau. 1 Million haben wir benannt. Da sind übrigens meine Schiffe. Neue Ziele? Die eigentlich einzeln segeln sollten. Meine Frau sagt, Sie lügen. 96.700. Ja, is net schlecht. Kann aber mehr sein. So. Allerdings werd ich das da loswerden. Weil ich hab das Ganze da mal aufgebaut. Da hätt ich gern die ganze Produktion mit Strom versorgt. Weil dann haben wir da Fenster, Stahl, Stahl, Beton und sogar Ziegel, die wo wir auf der Insel herstellen. Und Dampfmotoren. Und das kann man dann alles ins Kap transportieren. War jetzt mal so ein persönlicher Vorschlag von meiner Seite. Apropos persönlicher Vorschlag. Neue Befehle? Haben wir da ein bissel Stahl? Ein paar Kanonen nehmen wir noch mit. Und zwar werden wir mit denen nach Marilou fahren. Ei. Ihre Gräueltaten werden die Moral dieser kleinen Flotte beflügeln. Das glaub ich nicht. Ich glaub, die ballern die nieder. Oh, der hat sogar einen gekriegt mit dem Hugo. Das ist ganz, ganz gut. Du bist etwas Besonderes. Im beständigen Anarchie ist alles. Allianz ist halt leider immer noch nicht möglich. Der stolze Vater einer Braucht man aktuell nicht. Gib es einfach her. Die kann noch immer kein Handelsrecht nicht haben von uns. Haben wir jetzt das Schiff zerstört? Ich hoffe doch, oder? Dafür war's ja eigentlich da. So, 1,3 Millionen haben wir bereits. Das heißt, wir können sogar mit Palastern arbeiten. Minus 5000, das schenken wir uns noch. Weil ich hab kein Geld nicht und das ist noch schlecht. Polizei. So. Und ich brauch dringend Arbeitskräfte. Oh, haben wir jetzt einen Waffenstillstand. Kreuz! Kann doch nicht sein, dass die KI aber einen Waffenstillstand einfordert. Die sollen sich gegenseitig ein wenig niederballern. Wow. Das sind ein paar Schiffchen. Aber das passt so. Auf alle Fälle müssen wir mir halt Zusatzversorgung Das Leben hier ist eher sicherstellen. Schattisch. Und zwar werden wir mir als erstes mit Rum beginnen. Wobei Rum nicht für alle braucht wird. Allerdings aktuell, glaube ich, das meiste bringt für Handwerk und Ingenieure. Und wenn wir das dann nochmal gemacht haben, dann schauen wir weiter. Und da dazu brauche ich eigentlich Wir müssen flink sein, aufbruchbereit, jederzeit. ein Schiffchen. Aber ich hab noch genug. Das bringt uns dem Traum näher. Könnten Sie uns noch einmal den Weg weisen? Ich glaub, ich hab Kanonen. Nein, ich hab keine Kanonen, aber die kommen. Keine Panik auf der Titanic, die kommen. Nicht verkehrt. So, dann möcht ich da irgendwie optische Ding haben. Staude, kleine Palme. Ist da noch was? Regenwald. Vielleicht noch irgendwie Hacienda Mauer, da gibt's keinen Platz, ne? Ja gut, dann hilft mir das eh schon wieder relativ wenig. Rathaus. Eine Handelskammer, die können wir da gar nicht bauen. Die haben wir da. Und ja, dann haben wir das. Ich möchte allerdings auch die Stromding da herin haben. Und da kommt das Gleiche mit Kaima, Warendepot, Anlegestelle. Genau. Haben wir das schon mal alles belegt. Das ist schon mal gut. träume noch vom Besseren. Gut, dieses Schiff müsste bald ankommen. Auf Ihren Befehl. Dann kannt ma jetzt dann wirklich emol mit der Hacienda probieren. Wir brauchen halt. Okay. Das is maximales Gebiet. Mehr gibt's net. Es is jetzt net weit. Dat weeß ich. Oh, das is egal. Hacienda Farm. Kann doch alles herstellen. Kann Zuckerrohr, Mais, Kaffee, Kautschuk, Kakao, Kartoffeln, Gewürze und Getreide herstellen. Also anscheinend. Das heißt, mir kannten schon mal mit Zuckerrohr beginnen. Zwar hätt ich da fast da hinten angefangen. Viermal Zuckerrohr. Und die schon so schnell. Ich nemm lieber die da geschwind. Ich hab doch schon alle Volkslieder gespielt, die ich kenne. Zuckerrohr. Mit Anbau beginnen. Kann man jetzt natürlich auch gleich mit Traktoren beginnen. Wir müssen das Land erst vor. Hola! Sollt ma Düngesilos auch noch machen? Aber wohin damit? Produziert, verbraucht wie viel Dünger? Null? Schiff unter Beschuss. Zum Horizont! Ein Schiff wurde zerstört. Mein Gott. Halt! Kurs gesetzt. Ganzen schönen Baumaterialien schnell. Auf Kurs. Ja, okay. Ein Schiff wurde zerstört. Kisten unter Deck. Dann machen ma's anders. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Machen ma das Ganze so. Halt! Wenn ma da noch eins, zwei, eins, zwei, ein bissel mehr liefern könnten. Also so. Flotte erwartet Befehle. Die zwei Schiffe dann nach Marilu, weil da kommen ma von der anderen Seite. Dann dürft das auch kein Problem net sein. Achtung! Admiral anwesend! Okay, da haben ma noch Baumwolle. Kurs setzen! Lauter Much eskortieren. Fertig. So, dann schauen ma uns das mit der Hacienda mal an. Wenn der jetzt da volle Farmen kriegt, wie viel was der dann verbrauchen würde. An Dünger. Null. Flugblätter fluten deine Straßen. verbreiten die frohe Kunde. Sag emol. Anno 1800. Düngesilo. Verbrauch. Ich glaab, da gibt's momentan noch kein Ding. Silo? Ich glaab, das gibt's momentan noch net. Ich glaab, so weit san se noch net. Silo. Doch, da. Da gibt's es schon. Düngesilo. Also mit einer Tonne kann ich fünf Farmen mache. Also dät sich Dünger eigentlich schon wieder rentieren. Jetzt schauen wir mal. Jetzt, wenn ich da nur mal sag, ich bau da irgendwo Alpaka-Farm hin. Da hab ich ja jetzt dann Platz. Hab ich nicht ganz. Willst du uns zuschauen? So, bauen wir das einmal kurz auf. Weil Felder sind ja das wirklich nicht viel. Also das sind die ganzen Felder, die wo wir brauchen. Siehst du, das ist alles. Das ist nix. Paar Obreros mehr brauchen wir da noch. Schlimm ist das, stadtmäßig möchte ich mich gar nicht mehr so erweitern. Ich bin stolz auf unseren Erfolg. Mir kann man natürlich noch gewisse Sachen versorgen, aber eins nach dem anderen. Richtlinie verringert den Lebensmittelverbrauch, erhöht die Effizienz von Sägewerken. Bedürfnismalus minus 30, gebackene Bananen und Tortillas. Das heißt, normalerweise müsste das um 30 % steigen, nicht? Schade. Das Schlimme ist, das addiert sich das. Weil dann hat man überhaupt keinen Verbrauch nimmer von die Arbeitskräfte. Das heißt, du musst es nimmer stark versorgen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Genau auf Minuten. Sie haben nicht unter den Palmen. Sie enttäuschen mich nie. Wo ist denn meine Kanone? Nein! Ihr seht das Menü da nicht. Ich hab da ein Rechtsklick-Menü hergestellt. Hergesetzt. Weil ich das hinter mir ganz gut, warte, ich kann mal zeigen, gell? Da ist, das ist mein Rechtsklick-Menü. Für den Fall der Fälle. Boxkampf-Arena. Einmal in die Mitte nei. Bringt noch e bissel Zufriedenheit. Die sin zwar eh sehr zufrieden, muss ich aa ganz ehrlich sagen. Aber wie gesagt, mir brauchen mehr Arbeitskraft. Mir kemmen ja da e bissel mit Steinstraßen arbeiten. E bissel den Wald entfernen. Weil dann hat das sehr hohe Reichweiten. Bitte, wir nehmen jede Hilfe an. Nein! Ich mag jetzt keine Schmuggelaufgabe, danke. Ein Fähnchen im Wind. Ohne dich sind wir besser dran. Warum fragst du mich denn dann? Ich fühle mich wieder jung. Also, da is eh ohne. Hab ich da schon alles? Feuerwehr, Polizei, Krankenhaus hab ich noch net. Bauen wir da noch was, ja? So, dann müssen wir e bissel aufbauen. Momentan is zwar noch kein Problem. Brauch unbedingt mehr Attraktivität da. Es bringt alles minus Attraktivität. Das is schlecht. Rum kann man da sogar produzieren mit den Brauereien. Ah, die sind ja süß. Eins, zwei, drei. Was haben Sie getan? Ich glaub, mir gehen da Vollbau. Wir werden immer noch. Vorsicht, Jefe, mach dir deine protzigen Schuhe nicht dreckig. 30. Die reguläre braucht auch 30. Wir stellen immer allerdings aktuell eins zu eins her. Ja, das weiß ich. Danke, danke. Viel Spaß auf dem Geburtstag. So, was haben wir denn da? Lagerraum. Auch der geht nirgendwo eine. Brauereien kann man allerdings mehr bauen. Es gibt halt auch keinerlei Modulbegrenzung net. Also ich glaub, ich kann jetzt da sehr viel Rum herstellen. Das Einzige, was ich jetzt noch brauch, is ein Düngerwerk. Eins, zwei, drei. Und Da brauchen mer e paar Alpaka-Farmen und so. Eins. Mit Silo vielleicht sogar. Silo braucht zwar Mais, aber das macht nix. Der stellt jetzt Düngermittel her. Mais müssen mer irgendwo importieren. Eins, zwei, drei, vier. Aber das macht nix. Jetzt, wenn ich sag, Dünger gelangt net ganz. Es gelangt aber der Mist. Ich hab kein Mist net. Kann ich da noch irgendwie Weberei oder so was? Net, gell? Das heißt, ich muss noch drei Poncho-Weberei bauen. Webereien bauen. Dazu braucht man dann Arbeitskräfte, super. Immerhin halt der da sehr weit. Also sogar die haben noch volle Versorgung. Und kirchentechnisch schaut's auch sehr gut aus. So, da haben wir Bierfest. Zufriedenheit und Produktion plus 50. Das hilft uns grad allerdings relativ wenig. Schlimm is das, wie kann man, wenn wir das da drehen, noch Düngewerk bauen. Weil die brauchen sehr viel Arbeitskraft und Attraktivität is minus. Ja, okay. Hacienda Rumbrennerei, genau. Das is aber wurscht. Normalerweise müssten die jetzt dort Dünger produzieren. Und wir sollten eigentlich mehr Mist haben, wie was wir brauchen. So, und durch das, dass wir jetzt einen Tankhof bauen können, brauchen wir da die Ölraffinerie und ein paar Schienchen. Frachtschiff steht bereit. Gott, hab ich so viel Stahl verbaut? Die brauchen Stahl. Und da haben wir acht Stück davon. Da haben wir Mais. So, einmal Mais. Zweimal Mais. Und dreimal Mais. Okay, einer geht noch. Gut. Dann haben wir da ein bissel Mais. Vier Stück. Erwarten neue Horizonte. Kann man noch mit dein Schiff holen. Und zwar haben wir da Bananen. Okay. Erst einmal holen wir nur Mais. Neue Gruppe erstellen. Dann schauen wir mal. Das war dann 02. Das war dann Ihr Tod war nicht umsonst. 04 und das da 5. Ein rostiger Nagel im Auge meiner Feinde. Weil dann ist das da 3. Sehen Sie sich nur an. Stolz zu Recht. Neue Die Bedingungen sind schlecht. Welt. Hier, helft euch selbst, Boss. Gut. Du erklärst dich selbst zum Angriffsziel. Dann kriegen wir da jetzt Mais. Braucht man noch ein bissel Rindfleisch. Apropos Rindfleisch. Das braucht man ja da auch. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Jetzt kriegt er Mais und wir produzieren 2,5. Das heißt, wir können eine Tortilla-Bäckerei bauen. Das heißt, wir versorgen die ganzen mit Tortillas dann auch schon. Die Frage ist jetzt, hab ich das richtig gemacht? Marilou einladen? Nein. Da muss Mais einladen und da ausladen. Jetzt haben wir's richtig. Dann kriegt nämlich die Düngewerke Ding. Ja, kann's nicht, ne? Auf alle Fälle haben wir sehr viel Rum beziehungsweise Zuckerrohr, den wo wir gar nicht verarbeiten können. Wir stellen allerdings 15 Rum schon her. Was jetzt nicht einmal so wenig ist. So. Stellen wir da noch Düngewerk her. Weil, wie gesagt, Mist haben wir genug. Und Dünger wird hergestellt. Schlimm ist halt das eigentlich so wie bei den Düngewerke, wenn's da Items gibt, das weiß ich jetzt nicht. Unbekannt. Düngewerk, Hacienda Düngewerk. Düngewerk. Spezielle Items, glaub ich, gibt's da nicht. Produktivität, das ist für Chemiefabriken und Düngewerke. Krankheitsgefahr, Unterhaltskosten, Arbeitskraft plus 50 %. Wenn Sie die Ohren spitzen, glaube ich fast, Sie hören einem zu. Ja, genau, denk ich ja. Arbeitskraft. Wie kann man Ethanol herstellen? Über das Ganze. Über d'Hacienda-Düngewerke. Das ist gut. Schneller reich werden, Band 4. Kein Mist. Das wern mer aa da. Das heißt, mir brauchen doppelte Redundanz. An Ferras. Und das Dings, die Bums, die da. Das ist endlich mal ein Fortschritt. Gewerkschaften. Und da haben wir bereits alle drin. Das Schlimme ist jetzt das, bau ich jetzt Ding. Brauerei, alle Hacienda-Brauereien. Alle Getränkehersteller, da kann man die gleichen Items verwenden. Also fast die gleichen. Ethanol geht genauso. Das heißt, wenn ich die mit der Handelskammer erwischen tät, was ja in dem Fall gar nicht einmal so abwegig wäre. Eine Explosion erschüttert eine Ihrer Fabriken. Kein Zwischenfall. Ein Feuer ist ausgebrochen. Oh Gott, was ist denn da passiert? Hey Mike. Hier wird's mir zu heiß, Boss. Schönen Abend wünsche ich. Schlimm ist, da ist eine Feuerwehr. Shit happens. Eigentlich müsst da d'Handelskammer einer. Und ich müsst jetzt schauen, dass ich die Brauereien dazu krieg. Wie gesagt, ich brauch en Ferras. Ich brauch das Band 4 und das doppelte Redundanz, oder wie das heißt. Die drei Items kann man da rein da, die han für Düngewerke und für d'Rumbrennereien gut. Rumbrennereien müssen wir sowieso schauen. Wobei, die kriegen ja noch Verbesserung. Müssen wir ja das Ganze wahrscheinlich anpassen. Was jetzt gar nicht so einfach wird. Weil ich brauch da eine Verbindung nach außen. Ich glaub, ich muss das da woanders hinstellen. Dass wir da mit einer Straße rauskommen. Dass wir mir en Tankhof bauen können. Tankhof hätt ich gern da. Wir brauchen unbedingt noch mehr Stahl. Haben wir da mehr als genug. Schicken wir zwei Schiffe mit nur Stahl oder hauptsächlich Stahl. Neue Befehle? Weil Stahl braucht man definitiv am meisten. Ich spekulier sogar noch ein drittes zum Schicken. Neue Ziele? Neue Welt. Mary Lou. Dann schicke ich meine anderen beiden Schiffe zurück ins Kap. Wir planen uns da schon mal unser Ding ein. So ein Tankhof irgendwo da. Das reicht nämlich noch immer bis da nach unten. Keine Felder. Feld. Muss das ändern. Eins, zwei, drei. Und da müssen wir noch mal ein bisschen umbauen. Schaut denn das jetzt mit der Rumproduktion aus? 27. Aktuell. Das ist sowieso zu viel, oder nicht? Das Schlimme ist das. Willst du uns zuschauen? Verarbeitungszeit 5 Minuten. Produziert e Zusatzware. Wenn ich do gschwind nochschau. Hacienda Farm. Eine Zuckerrohrfabrik. Produziert mit 425. Die Jugend von heute ist zu faul, das heißt, zwoa san 9,5 Zuckerrohr. Plus Zusatzwaren. Das heißt, bei drei san mer bei, Moment. 30, 40, 42,5 Zuckerrohr. Bei drei. Und aktuell produzieren mer 21. Das funktioniert net ganz mit denen da. Ich finde Ihren Standpunkt mehr als fragwürdig. Schade, den hätt ich gern noch im Einflussgebiet. Aber das ist doch schlecht. Warum eigentlich net? Weil das do hätt ich ja locker dra kennt. Immer noch derselbe alte Bockmist. Es is halt das do relativ bescheiden. Oh, was war denn, wenn ich so was do herbau? So. Dann brauch ich das net so extrem broad drehen. Kann das do fürs Erste dabei belassen. Muss aber dann schauen, wie viel was ich überhaupt brauch. Weil den do pausieren mer mal. Traktorscheune bauen mer aus. Das Lager ist voll, Jefe. Traktor benötigt allerdings noch. Und zwar braucht er hauptsächlich Schienen. Bereit für den Einsatz. Aber das kriegen mer hin. Alpaka-Wolle zusätzlich. Hallo. Wer? Dann kann ma das nämlich so mache. Und an der Stelle dann das Ganze verbinden. Weil da müssen ja nur Dinger rein. Du musst handeln. Anstelle die bestehende Ordnung herauszufordern, zementierst du sie? Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. So, do geht dann nix mehr einer, leider. So, Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Das sind die leeren, die vollen kemmen grad. Gut, die brauchen jetzt dann Tankhöfe. Wie gesagt, Düngerproduktion is aktuell mehr als genügend. Vier produzieren mer und eins verbrauchen mer. Problem is aktuell mehr, dass ich net weiß, wie ich's herstellen soll. Ich kann do die Farmen nochmal pushen. Kriegen mer nochmal zusätzliche Waren aus die Farmen. Und kriegen mer nochmal außer, das wären dann um die 600 Prozent, kriegen mer Paprika, Kartoffeln, Trauben. Von mutigen Menschen wie dir am Leben Bier. Bier können mer do aa herstellen, gell? Getreide und Mais. Mais und Zuckerrohr. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Kartoffeln und Chili-Soße. Das heißt, wenn ich den noch besser push, dann kriegen mer wahrscheinlich aus die drei Plantagen so viel Rum außer, dass er die Hälft herhört. Wir haben nur Holzproblem. Holzproblem löse ich vielleicht von, weiß ich noch net. Von der Arktis oder irgendwie so was. Ich weiß es nicht. Mehr Druck im Kessel. Muss ich ganz ehrlich sagen, ich hab keinen Plan net. So, 600 Tonnen Stahl. Huch. Dann stellen mer Kaffee so her. Hola. Dann passt das aa. Haben mer dann noch e paar Dinge. Na, kann's net nennen. Kannt jetzt do natürlich zigtausende Brücken einbauen. Aber do bin ich der Typ net dazu, wobei. Das war net voll. Verlorener Platz. So, das bissel Schienenchaos do. So. So weit, so gut. Du treibst durch meine schwärzesten Gedanken wie ein Geisterschiff. Gut. Dann kann man wirklich den Tankhof ausbauen. Der hat dann e Verbindung. Schön, dass Sie sich Zeit für die Feinheiten nehmen. Und kann dann die do ganz locker easy mache. Hast du irgendwelche... Wir müssen flink sein, aufbruchbereit, jederzeit. Aktuell hammer das Money. Und mir kaufen a bissel ei. Dürfte mer das Richtige kriegen. Auf die Schnelle. Und Feras kriegen mer schon amal. Das is schon amal von Vorteil, weil den brauchen mer auf jeden Fall. Die Frage is, weil die kriegen mer ja aa. Sollt mer die wirklich verwenden? Aber eigentlich waren's nochmal weniger Module. Hammer en Feras. Nochmal e Baumpflegerin. Und Kaffeerösterin. Und en Zimmermann. Alle Tierhöfe. Weniger Arbeitsding. Rumbrennereien. Produktivität plus 20. Bringt uns leider in dem Fall nix. So, mit dem Schiff hammer noch hier. Da müssen mer schauen, wo mer mir die ganzen Items herkriegen. Brauerei. Alle Hacienda-Brauereien. Item-Herkunft. Isabel oder Sir Archibald Blake. Und das andere? Alle Getränkehersteller. Oder ich verwend irgendwas anderes. Alle Produktionsgebäude plus 25 %. Jetzt, wenn ich do geschwind einerschau, Hacienda Produktionen. Doppelte Redundanz. Is eh fürs Düngewerk, net für... Extrem laute Glocke für die Arbeitskraft war halt aa von Vorteil. Also halt weniger Arbeitskraft wäre. Weil das sind plus 20 Arbeitskraft. Das wären dann weniger. Für alle Produktionsgebäude, das heißt aa für meine Brauereien. Die nehmen mer mit. Dann brauchen mer, wie gesagt, das eine Buch. Ich stehe zur Verfügung, falls Sie jemals eine helfende, wenn auch leicht arthritische Hand benötigen. Mit Vorsicht würfeln. Weil, wie Sie sehen, haben sie keine Ahnung, wie selten dieses Buch hier ist. Schnell reich werden, Band 4. Wer weiß, krieg ich das vielleicht erst später. Kann ja durchaus sein. So. Es kann nämlich schon sein, dass mer das erst später kriegen, wenn mer Chemiefabriken freigeschalt haben, dass mer jetzt unser Geld verbraten haben. Aber das is egal. Weil mir brauchen ja kein Ethanol noch net. Die Frage is halt jetzt wirklich mit den Module, ob das wirklich so is. Weil dann is das ganz schön extrem. 96, 96. Sie haben an Einfluss gewonnen. Hacienda Cacao. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Ach so, ja, is klar. Jetzt hammer doheim. Bringt mir gar nix von die Module her. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Zumindest net bei dene. Wenn ich aber da umändert auf Kaffee, dann hab ich nur noch 58. Und später nur noch 76, das bringt jetzt net weit. War's gescheiter, mir nemmen wirklich en Ferras her. Dass mir mehr produzieren, genauso wie da. Willst du uns zuschauen? So. Dann gehen wir jetzt unseren Aufbau starten. Das heißt, Aufbau starten. So dramatisch wird der doch net. So, das Gute is wirklich, wenn wir erstens einmal das da noch ausbauen müssen. Und zweitens dann auch Kaffee produzieren, das is net grad wenig. Aber wenn ich sag, da kommen wir auf eine Produktion von 450 plus zwei Drittel. Voll. Plus 25, plus 25. Da bringt eine Ich glaube, Vater hätte dich gemocht. 15. Das heißt, wir haben 30, wir haben 45. Ah, sie schließen sich der gerechten Sache an. Mit die drei. Das is ja Wahnsinn, oder? Hier ist kein Platz mehr. So, mit der Arbeitsding. Arbeitskraft, glaub ich, da schenken wir uns nix. Da gehen wir lieber auf, was soll ich denn sagen? Auf Produktion. Und wenn ich sag, Elise kann man auch verwenden. Schneller reich werden, Band 4. Bringt mir das andere? Schneller reich werden? Ah, das bringt mir in dem Fall gar nix. Ich brauch's ja so. Dann hätten wir da 3,4 an maximale Produktion. Ich kann natürlich das Arbeitspensum steigern, aber das mach ich net. Das heißt 3,4 Verbrauch. Kurz den Rechner anschmeißen. Wenn ich den finden darf. Na, da is er. Das waren dann 45, wobei, wir brauchen Zuckerrohr noch für die Atolle. Dann nehmen wir einfach um mit 30 durch 3,4. Es wären acht Produktionen, acht Brauereien, die ma da in dem Bereich schon mal benötigen. Hamma da noch e Düngerfabrik, ja? Das müssen ma sowieso noch umbauen. Dünger schaut's wie folgt aus. Dünger produzieren ma voll. Zwar grad im Moment net. Hamma mit Alpaka-Wolle wegwerfen müssen. Dann starten ma mal ganz einfach mit dem Schiff eine Abfallroute zu Isabelle. Und zwar Alpaka-Farm und Rindfleisch werden ma noch herstellen. Fracht entsorgen, wenn's net aufgenommen wird. Es ist dann die sogenannte Wegwerfroute. Können ma absichtlich unten rum. Dass das auch funktioniert. Ich hoff, das funktioniert. Funktioniert noch net. Jetzt funktioniert's. Dann wird Alpaka-Wolle entsorgt. Dann hamma auch hier unsern Dünger. Rum ist natürlich voll, das ist klar. Ist aber auch wahnsinnig, wie viel, was ma mir da brauchen. Die Waffenruhe wurde beendet. So, auf jeden Fall, Düngefabriken werden noch gepusht. Die da auch noch. Ich trinke meinen Kaffee. Da kriegen ma halt jetzt dann kee Zusatzwaren nimmer, oder? Doch, mit dem Ali. Aber halt nimmer so viel. Also die Menge an Zusatzprodukten kriegen ma nimmer. Aber dafür können ma mehr Farmen bauen. Von dem her ist eigentlich auch wieder egal. Brauchen ma definitiv noch mehr. Kran anhalten! So, jetzt starten ma mit Rumproduktion. Da ist jetzt wieder. Damit das alles einmal ins Laufen kommt. Brandwahrscheinlichkeit keine durch die Produktivität, das wird sich aber ändern. Aufstandsgefahr bestimmt bei 0. Feuerwehr bauen ma allerdings trotzdem. Hola. Nur für den Fall der Fälle, es ist nämlich Brandgefahr eh schon wieder hoch. Die Insel eines Konkurrenten wird belagert. Mäßig. Gering. Kann ich das mit Feuerwehren vollklatschen? Zuckerrohr ist auf jeden Fall voll. Dünger ist voll. Dünger wird jetzt grad wieder produziert. Die Frage ist nur, sollt ma da einen Anlegesteg bauen? Ich würd für ja. Mit einer kleinen Verteidigung. Dann gehn mer nämlich die Route da. Ganz normal laufen lassen. Alles bereit. Dann machst du da nur so en kleinen Schlenker nach unten. Wird mer auch Mais und Perlen und so weiter. Aber is jetzt nicht so wichtig. Auf alle Fälle funktioniert das da grad. Weil wenn ich mit dem Dünger schau, wir haben vier Dünger, wir produzieren mer aber, beziehungsweise verbrauchen mer nur zwei. Verbrauchen mer aber nur ein Düngemittel. Also, wir produzieren mer vier Mist und verbrauchen mer zwei. Das heißt, eigentlich kann ich da noch mehr bauen. Geht sich jetzt dann langsam aus, gell? Jetzt, wenn ich schau. Düngemittel. Neun. Dann machen mer's so, weil es kommt jetzt noch Rindfleisch dazu. Zwei, drei, vier, fünf. Einmal so. Und produziert das auch noch mit zusätzlich Mist. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Die Insel eines Konkurrenten hat einem Angriff standgehalten. Schneller reich werden. Bringt Ethanol, dann Ferras. Das ist dann doppelte Redundanz. Hacienda Düngewerk. Das ist doch gar nicht eingeplant. Doch, doch. 220. Brauchen wir 11. Für fünf Dünger. Und aktuell haben wir 10. Die haben irgendwie keinen Sound nicht, da stimmt was nicht. Okay. Dann haben wir Rindfleisch, haben wir sogar Tortilla-Ding gedeckt. Brauchen wir noch ein paar Atolle. Brauchen wir vielleicht noch eine Brauerei. Mais und Zuckerrohr. Und die Stadt muss Zeit für mich, die Netze auszuwerfen. Weichen. Ah, da ist die Verbindung. Braucht man da nicht einmal. Haben wir einfach noch hintergehen? E paar Brauereien. Ich muss entscheiden, was das Beste für unsere Sache ist. Drei, vier. Bin ich do aa noch drin? Oder noch mehr Brauereibau? Wenn die nicht erst etwas bringen. Atolle brauchen mer ja wirklich net viel. Langt oane dabei. Ich bin sicher, wir können noch mehr tun. Tja, do bin ich mer aa sicher. Jornaleros. Die brauchen Chili-Sauce. Un do Gewürze draus. Brauchen mer allerdings noch e paar Arbeiter. Setz dich lieber in den Schatten, Jefe. Und denen fehlt es an Holz, das is ganz logisch. Das is sowas von klar, dass denen Holz fehlt. Aber immerhin wird mei Produktion immer besser. Dann gehn mer nämlich da einmal Chili-Soße produzieren. Huhu, hey, hey. Guten Abend, wie auch immer. Wir überleben. Und dann brauchen wir noch Schnaps. Können wir jetzt Kartoffeln herstellen? Eigentlich schon, gell? Werden wir das machen. Kartoffeln. Dann haben wir nämlich jetzt eine Kartoffelproduktion. Und stellen wir da Schnaps her. Jetzt bin ich sogar nau am Bau. Dann kann man sogar Bier noch herstellen. Dann sind sie so richtig zufrieden. Melonen müssen wir sowieso anderweitig produzieren. Aber die brauchen halt Schnaps als Grundbedürfnis, von dem her. Die sind jetzt nicht schlimm. Vom Unterhalt her. Im Vergleich zu andere. Aber da kriegt man die Arbeitskraft relativ viel. So. Ponchos. Wieso Ponchos? Ponchos sind aber viel. Also das is jetzt kein Problem. Das is auch viel, sehr wahrscheinlich. Das heißt, wir brauchen noch Melonen und Nähmaschinen. Nähmaschinen müssen wir aus der alten Welt transportieren. Und Melonen kann man da noch herstellen. Melonen brauchen aber auch nur die Obreras. Genau. Genauso wie die Nähmaschinen. Allerdings kriegen wir jetzt sehr viel Dingsti. Dingsti Bumsti. Genau. Fällt's grad net ei. Ich bitte nur ungern Arbeitskraft. Um mehr. Du warst immer gut zu uns. Wenn ich es selber machen könnte, würde ich. Das kannt ma hiekriegen. Schon fertig? Ja. Ich bin so stolz. Eine Affenleiter. Geil. So, dann kenne ma das da noch verbessern. Hast du mal probiert, ob die goldenen Items auch gehen bei Bier und Schnaps? Du meinst wahrscheinlich auf die Produktionen? Auf d'Hacienda-Schnapsbrennereien. Hacienda Brauerei. Net alle. Glaub ich. Schnapsbrennerei. Doch. Beeinflusst Schnapsbrennerei, Brauerei, Hacienda Schnapsbrennerei und Hacienda Bierbrauerei. Doch. Haben den gleichen Effekt. Ist der gleiche Effekt für die gleichen. Wo haben wir's dann? Schnaps, Schnaps, Schnaps. Also das ist im Grunde die gleiche Produktion wie in der alten Welt. Wird auch genauso gehandhabt von der Itemwahl. Hören Sie uns zu, oder es wird hässlich. Erhöhte Produktivität durch Arbeiter. Deine Tyrannei ist am Ende. Jetzt hält das Volk die Zügel in der Hand. Sind die wahnsinnig oder so? Meinen die das? Durch Arbeitspensum für Arbeiter. Was will der von mir? Ich komm net auf die 10 Prozent, oder möcht der Minus haben? Befähigte Arbeitskraft. Du bist Erneuerung. Ah, net. Wo denn überhaupt? Vielleicht im Kap? Definitiv nein. Theorien besagen, dass die größten Stärken des Arbeiters aus seiner Arbeit erwächst, wenn alle Erträge in der Gemeinschaft bleiben. Sie sind sich nicht sicher, ob ihre Arbeiter das große Ganze verstanden haben, aber sie wollen freiwillig härter arbeiten. Warum sollen wir sie davon abhalten? Halten Sie die geforderten Kriterium für einen bestimmten Zeitraum. Ingenieure, die respektiere. Erhöhte Produktivität durch Arbeitspensum für Arbeiter. Naja, man weiß nie, was. Schiff unter Beschuss. Ein rostiger Nagel im Auge meiner Feinde. Volltreffer. Ach ja? Und das soll ich Ihnen glauben? Bin mir nicht sicher, ob das. Ein Schiff wurde zerstört. Stillgestanden, Herr Admiral. Ein Schiff wurde zerstört. Ja, jetzt komm, zerstör's. Beugt sich das Volk schon Ihrer eisernen Knute? Bin grad echt überfordert, weil ich nicht weiß, wie ich das machen soll. Ei. Das is grad mei Problem. Gut. Neue Ziele? Aktuell reicht leider nix. Eine Krankheit ist ausgebrochen. An die Segel und Brassen! Also aktuell. Sie haben an Einfluss gewonnen. Also da is net. Das is schon mal sicher. Das is da. Also. Glaub ich, aber. Nemmen mer gar nix an. Weder noch. Ich glaube, diese is er verbucht. Hier haben wir jetzt das Sagen. Ein Feuer ist ausgebrochen. Wenn mir noch jemand sagt, wo der is. Da is Krankheit. Da is auch nix. Im Rathaus voll mit Bauern und Rathaus voll mit Arbeitern und so weiter am Anfang. Nö, das Ich weiß, Sie sind beschäftigt. Ich sollte nicht nach is mir ein bissel zu langweilig. Wir haben alles, was wir uns hier erhofft haben. Ich bau das ganz klar auf. Itemnutzung so halbwegs. Net übertrieben. Wir werden auf sie anstoßen. Ja. Wie da, das is jetzt net perfekt. Da kommen Items für Düngewerk und Brauereien eine. Aber warum soll jetzt mehr? Es geht so genauso. Es is für mich in Ordnung, das is wichtig. Vorsicht, Jefe. Chili und Kartoffeln, das passt. Versorgung is da, Arbeitskraft genauso. Bis auf Melonen, die müssen mer vielleicht noch irgendwann produzieren. Weshalb nicht erleben? Auf jeden Fall brauchen mer jetzt mal ein Schiffchen. Frachtschiff steht bereit. Das, wobei, wir haben ein Neue Welt Kap Café. Schiff vom Stapel gelaufen. Baumwolle is die Frage. Müssen mer so viel produzieren beziehungsweise transportieren, dass mer noch Ding mitnehmen können? Aber ich glaub, früher oder später ja. Das heißt, mir stellen eine neue Handelsroute ein. Aus der Neuen Welt, von dieser Insel kommt Rum. Und zwar brauchen mir ein Schiff aus dem Kap. Das ewige Leben. Nach Neue Welt Kap Trelawney. Passt, dann haben wir jetzt Rum. Eine Krankheit ist ausgebrochen. So, dann hätt ich gern Kautschuk, können mer net produzieren. Und Gold auf der Insel haben mer auch net. Ich wüsste Ihre Hilfe sehr zu schätzen. Das bringt uns dem Traum näher. 20 Tonnen gebackene Bananen haben wir definitiv. Wirklich? So schnell? Natürlich haben Sie es geschafft. So. Stillgestanden, Herr Admiral. Uns kann man eigentlich wieder zurückschicken, wobei die ja gut aufkommen da. Kaffee. Wie schaut's aus mit den Lager? So lala. mit Lagerbau. Die Welle erhebt sich. Sieh nur, sie wird dich unter sich begraben. So. Peppen ma des a bissel auf. Schiff vom Stapel gelaufen. Schiff vom Stapel gelaufen. Gut, dann haben wir jetzt Lagerkapazität 1500. Des is gut. Mir brauchen nur Holz. Des is sehr wichtig. Ich bin schon so weit, dass ma Holz tauschen. Über Speicherstadt. Wo ich Speicherstadt eigentlich ungern nutze. Für solche Sachen. Lager kann man nie genug haben, des stimmt. Vor allem in der neuen Welt, 1500, des is net viel. Eigentlich müsst ich do jetzt Schnaps und Atolle aa wegwerfen für späteres Ethanol. Weil die kannten ja pausieren. Wenn's mal Zusatzwaren geben würde. Was ja aktuell noch net der Fall is. Gehirnwäsche. Sie müssen stolz auf sich sein. Do kann man noch a Farm hinbauen. Leider hab ich do kein Kautschuk net drauf. Ich hätt des do zu gern Kautschuk. Muss ich ganz ehrlich sagen. Kaufe drei bis fünf Schiffe, so lang wie die schippern. Später, ja, definitiv. Später auf jeden Fall. Feuerwehr is in dem Fall scheiße. Weil ich do wahrscheinlich Felderanzahl net ganz voll bring. So, schon nur für Dünger. Brauch ich durch die Hacienda kaa Fruchtbarkeit nimmer? Kann des sei? Schiff vom Stapel gelaufen. Kann ich durch die Hacienda alle Fruchtbarkeiten abbauen? Ob ich die hab auf der Insel oder net? Anscheinend. Wieso? Willst das net kaufen oder wartst einfach noch, wo's kommt? Oder bist beschäftigt mit anderen Aktivitäten? Es gibt keinen Einfluss. Okay. Ich find's cool. Is mal was anders. Soll ich Ihnen zeigen, wie das geht? Bringt, ich find, ein bissel Mehrwert. Wohnhäuser stehen nach der Epidemie leer. Die alte Welt, was willst du da nutzen? Mei. Gibt viele Arten, wie man's nutzen kann für Casual-Spieler wie mich. Also Kaffee kann man bestimmt in Mengen bauen. Wohnhäuser stehen nach der Epidemie leer. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Speicherstadt, ich muss persönlich ganz ehrlich sagen, seitdem sie die Speicherstadt eingeführt haben ins Spiel, find ich, hat's irgendwie seinen Sinn verloren. Aa noch. Das sag ich jetzt nicht einfach so, ich bin der persönlichen Meinung, dass das so ist. Weil Speicherstadt ist so übertrieben. Speicherstadt, wenn man perfekt nutzt, kannst du alles versorgen. Und das find ich so langweilig. Ich bau ein Gebäude, versorg damit meine komplette Inselwelt, weil ich ein Item brauch, wo ich produziere. Oder vielleicht ein bissel mehr. Ich hab mich leider nimmer befasst mit dem Thema, weil ich das Ganze zu schade find, dass ich alles auf eine Speicherstadt reduziere. Die Epidemie wurde besiegt. Investieren brauchst noch Hochräte. Ja, bin ich doch noch richtig. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Is in meine Augen zwecklos, wo's gemacht haben. Ich find's nicht in Ordnung. Definitiv nicht. Raan anhalten! So, neue Welt, Marlow. Und das find ich irgendwie bissel schade. Flotte bereit. Die Epidemie wurde besiegt. So, Krankheit wurde geheilt. Der hat noch ein bissel. Eine Krankheit ist ausgebrochen. So, das war alles. Ja, am Anfang aber noch fordernd. Ja. Aber trotzdem. Die Hälfte ist schon mal geschafft. Ich find den Sinn nicht. Wenn La Familia glücklich ist, bin ich es auch. Den ich da dann erfüll. Für mich is aa noch, ich bau Produktionen. I bau a Versorgung der Städte. Die bau i auf. Net i errechne mir's und tausch's dann über Hochräder zu de Produkte, die i brauch. Des is für mi net Anno, deswegen spiel i Anno mehr casual. Weil des für mi keinen Sinn ergibt in meinem Anno-Universum. Ist nicht meine Schuld, eh? Des is jetzt kein Vorwurf an sämtliche Rekordbauer. Jeder kann mache, was er mag. Aber es is net mein Spielstil, den i nutzen mag. Auf jeden Fall braucht ma mehr Bäume. I überleg grad, ob ma's net von da herunten nemmen. Weil da haben ma Platz und Arbeitskraft. Die Epidemie wurde besiegt. Ohne Items is zu schwer, mit Speicherstadt zu leicht. Also net zu leicht, aber i stell mir grad vor, wenn ein Casual-Spieler en Speicherstadt nutzen würde. Der kannt ja rein theoretisch e komplette Stadt über Speicherstadt versorgen. I glaub, also mei persönliche Meinung, der dät sich des Spiel net kaufen. Am Anfang ja, aber bis ma dann bei dem Punkt is, dauert's ja keine Ewigkeit. Okay, Köben. So, dann brauchen ma noch Holz. Wir werden uns der Gewalt nicht beugen. Neue Welt. Hisst die Flagge meines Vaters. Ah, sie schließen sich der gerechten Sache an. So, dann bauen ma da bissel was her. Diplomatie müssen ma wieder mal. Großes Potenzial in ihnen. Gut, aber ich lege den Treffer. Nicht-Angriffspakt. Ausgestoßen wie wir? Darüber. Sehr schön. Schrecken der See. Wir nehmen es. Sie haben völlig recht. Keine Chance. Ich erkenne einen Schwindel, wenn ich ihn sehe. Allianz noch immer unmöglich. Du bist etwas Besonderes. Was in Gottes Namen? Bissel beleidigen. So, wirtschaftlich is er immer noch auf gleichem Niveau. Und ich spiel ja übrigens mit NPC. Was auch nochmal einen kleinen Unterschied macht. 24 Holz. Arbeitskraft haben wir keine. Also sind wir bei 36 Holz pro Minute. Das heißt, wir müssen das da ein bissel erweitern. Weil es braucht ein bissel. Gut, dann müssen ma das Holz do aa haben. Brauchen ma 29, das kriegen ma aa. Dann haben ma jetzt eigentlich aktuell alles versorgt. Schiff müsst bald ankommen. Genau, die kommen grad an. Kaffee und Baumwollstoff. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. So, gut, die zwei Schiffe sind zurück. Kran anhalten! Ich schick noch mal ein bissel zur Seite. Also da her. Kannst da her. Gut. Und dann werd ich kurz a Pause einlegen. Dann sehen wir uns gleich wieder. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Die Epidemie wurde besiegt. So. Das lauft jetzt mittlerweile. Holz, glaub ich, braucht noch e bissel, bis das transportiert wird. Dünger ist Stichwort. Wieso? So, der lohnt alles ab. Wie schaut's denn? Na. Hier ist kein Platz mehr. Lager voll. Die Scheiße, der transportiert nicht genug. Aber ist egal. 100 Prozent mehr. 133. 133 Prozent mehr. Also auf die gesamte Produktion natürlich noch mehr. Aber nur das Düngerwerk allein 133 Prozent. Weil's ja noch Zusatzwaren gibt. 1 zu 3 zusätzlich. Is net schlecht. So, Schiffe. Der Druck im Kessel. Sind da. Dann können wir die restlichen Traktorenhöfe noch ausbauen. Dann haben wir nochmal mehr Kartoffeln und Kautschuk haben wir dann auch drei. Setz dich lieber in den Schatten, Jefe. Die Silos? Welche Silos meinst? So, der produziert jetzt voll. Heißt 7. 7 Tonnen Kautschuk. So. Rinder für Mais. Was für Mais sind Traktoren? Ach so. Ja, das ist im Endeffekt das Gleiche. Das Silo ist das Gleiche wie das Düngesilo. Nur, dass jetzt Düngesilo Dünger braucht und Silo Mais. Also ist vom Prinzip her das Gleiche. Und ja, die fehlen. Dafür gibt's die. Die sind für Farmen, für Nutzpflanzen und die sind für Tierfabriken oder wie auch immer, Tierzucht, whatever, wie auch immer man den nennt. Allerdings hab ich ein gewaltiges Problem mit Lager beziehungsweise Laderampen. Ja, wobei, ist gar nicht so schlimm. Kann schlimmer sein. Gut, dann haben wir jetzt da Kautschuk. Kautschuk müssen wir rüber transportieren nach Crown Falls, beziehungsweise eigentlich daher für Hochräder. Da wollt ich eigentlich meine Produktion umbauen. Werden wir jetzt auch machen. Und zwar brauchen wir einmal Eisen, Kohle, Kupfer, Zement. Ansonsten nix, oder? Ansonsten Nix. Gut. Gruppe Kaplani. Brauchen mer allerdings e Schiff. Das Baumaterial rüberbringt. Eins, zwei, drei, vier. Stahl zwoimal. So. Da brauchen mer dann e paar Lager, weil da sin mer noch bei 150. Grad wieder hoch. Ruckelt. Ja, das muss so. Das muss so. Auf jeden Fall brauchen mer aa Öl. Neue Befehle? Öl kriegen mer zur Not daher. Das sollt eigentlich perfekt passen. Ansonsten einfach da noch Produktion aufbauen. So, passt. Oh, was is denn da kurz? Schaut sehr komisch aus. Oh, danke. Kann ma e neue Ölroute mache. Na, Quatsch, Autoroute. Ölroute. Da. Noch da. Hallo. Ach, kein Ölhafen. Anlegestellen braucht ma da aa. Brauchen ma allgemein mal Baumaterialien da. Kran anhalten! Gut. Braucht ma denn? Die Sachen da. Wendemanöver! Das könne ma aa noch net ausbauen. Dann könne ma nämlich das da mal alles verwirklichen. Ich könnte dich zum Weinen bringen, wie ein kleines Kind. Neue Befehle? So, ausladen. Warst ma du gleich wieder abfahren. Da brauchen ma übrigens aa e paar Anlegestellen. Drei Stück. Für den Anfang. Bauen ma unsern kleinen Ölhafen aus und machen ma e neue Ölroute. Einladen, ausladen. Ein Schiff vorhanden. Das ist schlecht, aber da gibt's sie. Nun gut. Alles im Namen Ihrer Majestät. Sie haben an Einfluss gewonnen. Die Augen Erst mal da umme, wenn du dort bist, könne mer die auf die Route schicke. Beziehungsweise könne mer nicht ganz. Herum mit dem Ruder! So, ja, und dann von mir aus da her. Dann bauen mer da mal Kraftwerk aus. Bauen mer das aus. Müsste dann laufen. Braucht mer dann Ziegel. Frachtschiff steht bereit. Eigentlich braucht mer alles wieder. Okay, hat die Zielposition erreicht und fährt weiter. Endlich gibt es hier ein Hotel. Frühstück ist um 9, nehme ich an? Ein Bus steht für Reisen. Und Reisen stehen für Abenteuer. Los geht's! Auf los geht's los. Beim letzten Mal war alles. Ich hatte von dieser Stadt viel mehr erwartet. Die Lokale in der Nachbarschaft erfüllen die Bedürfnisse nur unzureichend. Weil? Ich brauch a zweite. Okay, dann is mir egal. Gut, dann brauchen die jetzt a Brot. Und a Varieté. Jeder Tourist wünscht sich ein gutes Varieté-Theater. Aber wir Is das zu weit weg? Die Flammen sind außer Kontrolle. Bereit zum Auslaufen. Gut, dann kannst du auf die Route. Der fährt nämlich jetzt da oben, da kann uns nix passieren. Dann läuft das auch. Dann brauchen wir allerdings eine Busverbindung. Verrückt, wenn wir die irgendwo ein wenig so einlegen könnten. Das wird nicht gehen. Ein Varieté-Theater? Wer hätte gedacht, dass sie so gewagte Etablissements errichten? No. Aber sogar da ist Versorgung schon minderwertig. Ich bin stinksauer. Das ist ein wenig das Schlechte am Tourismus. Wenn sie wissen, es ist für einen guten Zweck. Jetzt haben wir wenigstens die Versorgung. Kannst 13 mit dem Rathaus bauen. Kann ich, werde ich nicht. Ich bau's so, dass noch was ausschaut. Dieser Lafortune. Es ist etwas in seinen Augen. Schatten. Ich kann doch nicht von der Anlegestelle. Wie wäre es mit einem Restaurant? Wir brauchen aber einen Bus, der uns dorthin bringt. Sie erwarten doch nicht etwa, dass wir laufen, oder? Gibt da eh nur zwei Items. Ja, genau, das is das Problem. So. Hier wird bald ein neues Restaurant eröffnet? Klingt vielversprechend. Schwein, Kartoffel, Talg. Ein Tempel des Geschmacks und der Aromen. Dann wollen wir den Göttern der Haute Cuisine doch gleich huldigen. Stell ma beides net her, du. Kartoffeln stell ma her. Die Waren werden sich nicht. Ja, natürlich. Aber ich möcht auf derer Ding keine Unorte haben, wenn's geht, aber fürs Erste werden mer's wohl produzieren müssen. Wie geht's? Das hilft leider net. Drei, vier, eins, zwei. Das sollt sich normalerweise ausgehen. Und wie gesagt, der gelangt dann auch für da hinten. Tankhof werden wir aber noch net machen. Müsste eigentlich Schwein und Talg locker passen. Ich muss normalerweise sogar so machen, dann haben wir ein bissel Schweinüberschuss. Uns geht das Material aus. Und Kartoffeln haben wir ja sowieso auf Lager. Beim her müsste das schnell erledigt sein. Dann braucht man noch Konfitüre. Drei Stück. Und Brot is auch zu wenig. Ah, na, is ja klar. Mir fehlen da die ganzen Produktionen. Ich stell ja da fast nix her. Ich stell ja das alles in Little Wallet her. Von dem her. Schiff unter Beschuss. Is ja legendäre Item schwer zu bekommen. Kein guter Anführer missachtet den Willen seines Volkes. Meine Männer sind stark, ihre nicht. Über Forschung. Ein Schiff wurde zerstört. Das da gibt's nur über Aufgabe einmalig. Das machen die dann wahrscheinlich über Forschung, weil sonst. Genau. Übers Forschungsinstitut später. Fehlende Waren. Stell ma ein bissel zu viel Eisen her. Wenn du diese Gelegenheit nicht beim Schopf packst, also wird sich schon jemand anders finden. 2 zu 3. Normalerweise müsste es passen. Hab ich noch irgendwo Stahlfabrik? Drei. Ah, hab ich die do ach schon aufgebaut? Okay. Was fehlt mir da? Stahl. Sieh an, jetzt zeigst du mir dein wahres Gesicht. Kisten unter Deck. So, ein paar Baumaterialien noch. Brauch ich auf jeden Fall noch. Sie haben an Einfluss gewonnen. Ein paar Schiffchen. Der hat natürlich kein Lagerhaus. Aber das können wir ändern, der müsst normalerweise jetzt dann alles haben. Hoffentlichst. Genau. Ja, jetzt da ist, dann werden die versorgt mit den. Ach, meine Heimreise kann noch. Dann gibt's noch Kaffee. Geschlossen. Die arbeiten wohl noch an der Speisekarte. Konfitüre, Talg und Mehl. Mein Gott. Die Köche haben Talent. Das Erzherzogsschnitzel ist wirklich köstlich. Möcht ja nur alles herstellen. Andere Gerichte geben. Also alles freispielen. Ich würde gerne wissen, ob das Essen in diesem... Wohin schicken Sie denn normalerweise Ihre Touristen zum Essen? Zeigen Sie es mir. Ja. Früher oder später krieg ich die. Oder krieg ich mittlerweile eh schon teilweise. Ich hab jetzt nix herin. Aber teilweise krieg ich's schon. Eins, zwei, drei, vier. Ich klatsch jetzt das einfach irgendwie hin. Hauptsache, ihr habt Versorgung. Touristenbedürfnisse. Konfitüre müssen wir dann erfüllt haben. Brot müssen wir nachhelfen. Genug gefaulenzt. Schauen wir mal, was das Busnetzwerk zu bieten hat. Einen reizvollen Zoo. Ich möcht jetzt nicht blöd daherreden. Oder was, kein Scheiß nicht. Ein Zootier. Ich hab nix. Flaggschiff erwartet Anweisungen. So, einmal nach unten bringen. Flotte legt ab. Wir drehen hier nur. Das kann weg. Einwohneraufgabe? Letzten Endes, diese Zahlen hier beunruhigen mich. Das wirst du so schnell nicht kriegen. Ich bin nicht an Rückschläge gewöhnt. Dann gewöhne dich daran. Wenn alles erfüllt ist, kriegst um die 8000 pro Besucherhafen wahrscheinlich. Das sind Sachen, die ergeben sich mit der Zeit. Unser überaus treuer Untertan. Wir hatten eine Idee. Wunderbar. Jetzt wählt eine Insel, die eines so monumentalen und historischen Werks würdig ist. Ich tät einfach um mit aufbauen. Aber ich hab gearbeitet nicht. Deliziös. Hätten Sie noch ein anderes Gebäck, hätte ich auch das verputzt. Zum Beispiel diese kleinen cremigen Teilchen auf dem Kreuzfahrtschiff. Oh, himmlisch. Ah, ein vielversprechender Anfang. Wir sehen der Einweihung mit Freude entgegen. Na, wenigstens jemand, der wo mit Freude entgegenschaut. Die Einweihung rückt näher. Wir verlassen uns darauf, dass ihr folgende Anforderungen mit dem nötigen Eifer erfüllt. Es bedarf sicherlich keiner weiteren Erläuterung, dass die Erfüllung dieser Anforderungen die unabdingbare Voraussetzung für unsere Anwesenheit bei der Einweihung ist. Es ist definitiv okay, ja. Überaus angemessen. Wir gehen davon aus, dass es eine Aussichtsplattform auf dem Turm gibt. Ah, großartig! Sag mal, von was träumt denn die bei der Nacht? Die Waffenruhe wurde beendet. Ah, die han schon ein Einflussgebiet von dem Ganzen. Das ist gut. Touristenbedürfnisse. Oh, Konfitüre ist sogar mehr als genug. Auf alle Fälle haben wir jetzt die Chemiefabriken hergestellt. Beziehungsweise können wir's herstellen. Jetzt kriegen wir die Items. Sie haben an Einfluss gewonnen. Was kostet mir der? Hallo, weg damit. Ihre Majestät ist nicht zugegen, nur für den Fall, dass Sie selbiges zu hoffen wagten. 800.000. Sparen wir uns da einer. Ich wollt da kein Dings, die Schiff da nicht. Mehr Druck im Kessel. Cognac. So. Kisten unter Deck. Da wo jetzt rumläuft, schaut unsere Bilanz auch wieder sehr Ihr Tod war nicht umsonst. vorzüglich aus. Nur Strom haben wir noch nicht. Ei. Ernsthaft? Der hat mein Schiff zerstört? Drei Minuten. Eiskalt. Halten Sie sich. Es dauert noch kurz. So, dann bauen wir das gleich mit auf. Haben wir sowieso schon wieder nix mehr da. Frachtschiff steht bereit. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei. Neue Befehle? Eins, zwei, eins, zwei. Ei. Hab ich nicht. Ich habe keine weiße Fahne. Jetzt fahren sie wahrscheinlich den Hafen da nimmer so. Aber nein, ist egal. Kisten unter Deck. Ei. So. Ausbau. Gott, ist das teuer. Neue Befehle? Schiff vom Stapel gelaufen. Brauch Holz. Admiral auf der Brücke. Das ist auch mal eine Neuigkeit. Holzmangel hab ich eigentlich selten. Gibt's in der neuen Welt 65.000. Ja. Momentan net so. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Un für die Öltanker nutzt's mir eh nix. Leider. Natürlich hammer da jetzt a Holzproblem. Glaub i. Mir fehlt noch einiges an Material. Danke. Flaggschiff erwartet Anweisungen. Außer Stahlbeton. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei. Langsam wird's kritisch. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Das Ganze da. Flotte geht auf Pass. Vom Baumaterial her gesehen. Aber ich kann jetzt das Ganze dann abreißen. Und dann läuft das da vun alloa. Quarz müsst eigentlich funktionieren, oder? Sogar zwei. Wahnsinn. Ich hab aktuell zwei Eisen. Na ja, egal. Holz wird produziert vun da. Nummer 20. Das langt. Neue Befehle? Problem is wieder aktuell wirklich Öl. Ich will Sie nicht bestrafen, doch Sie lassen mir keine andere Wahl. Is ja schon gut. Schiff vom Stapel gelaufen. Neue Lieferung? Jo, du kannst auf die Route da. Und ich hoff, diesmal geht's net drauf. Ach, is eh klar. Der is in die neie Welt gefahren und in der neie Welt is er genau vorm Smith gespawnt und is da durchgefahren. Is ja logisch. Durch das is er zerstört worden. Naja. Egal. Glas passt aa. Ja, das macht ja nix. Für das bissel, was mir benötigen, reicht's locker. Bauen mer e bissel auf. So, wie schaut's jetzt da aus? Mir haben Baumschulen. Mir gehen jetzt wahrscheinlich da unsere Items kaufen. Mein Bruder kämpfte gegen... Monitor mag ich haben. Euer Auftrag? Kurz handeln, gell? Weil eigentlich müssen mir das jetzt kriegen. Alle Baumschulen, nein. Hauptsache, mir kriegen mal wieder en Ferras. Doppelte Redundanz. Mal mitnehmen. Maschinen auf voller Kraft. Dann gehen mir nämlich unsere Düngefabriken und Brauereien, also hauptsächlich Düngefabriken, wieder e bissel pushen. Wie schaut's denn da aktuell aus? Düngemäßig. Sehr gut. Also Dünger stellt mer echt net weng her. Schiff vom Stapel gelaufen. Das muss mer jetzt schon mal so sagen. Ah, Putzmacher is das. Ich hüte besser meine Zunge. Es fehlt immer noch an Holz. Aber Rum. Oh, läuft. Läuft wie Sand am Meer. Für en Rekordbau, ja. Für mich net. Das is der Unterschied. Für en Rekordbau zu wenig, ja. Definitiv. Aber für mich passt's. Eisen wieder zu viel. 1 zu 2, das heißt, ich kann noch mal zwo baue. Die Leute gehen auf die Barrikaden. Das heißt, der langt. Zurück an die Maschinen. Für des. Monitor auf der Lauer. 100.000. Also, ich mag ja noch net so weit im Voraus planen. Mei aktuelle Höchststandzahl san 500.000 gewesen. Ziel, also Wunschziel von mir, das zum Verdoppeln. Innerhalb des Jahres. Also innerhalb Season 4. Und ich glaub, das is machbar. Wenn ich dranbleib. Es is bei mir net, ob ich's schaffen kann, weil schaffen kann is net schwierig. Bei mir scheitert's eher am Zeitlichen. Halbe Million war mei Maximum. So, jetzt hammer immer noch net genug Düngerfabriken. Schiff vom Stapel gelaufen. Ja, jetzt kommen mer schon langsam in die Richtung. Mehr geht bei mir nicht. Das is natürlich dann e Problem. Also 500.000 is koi Problem gewesen. Auf alle Fälle hammer jetzt fünf Dünger. Fünf Dünger reicht für 25 Farmen. Ich hab aktuell fünf, sechs. Also ich kann noch einige bauen. Von dem Dünger, den wo ich auf dem Feld produzier. Problem is natürlich von der Hacienda der Platz. Weil der Radius sehr klein is. Das is wieder e Problem. Das ist klar. Aber gut. Das gehört dazu. Hauptsach, mir hammer des jetzt dort. Ich wollt noch irgendein Brauerei-Item, glaub ich. Das mit Ethanol. Oh, das kriegen mer aber aa noch. So, zurück zu mein Übeltäter. Mensch, schon Öl? Nein. Glas. Passt. Minimal zu wenig. Der letzte Schliff und. Liegt aber an der Arbeitskraft. Passt. 30 Farmen, alles Kaffee, das gut. Ja. Ich glaub, das würde reichen. Weil die ja doch, wenn ich nachschau, mit. Willst du uns zuschauen? Kann ich sagen, weil sie es nicht so schnell weiterbringen, 450 % laufen. Das is natürlich da e Problem, das da immer. So, das sollte den Weg verkürzen zu die Brauereien. Die Insel eines Konkurrenten hat einem Angriff standgehalten. Eins, zwei, drei. Arbeitskrafttransfer unterbrochen. Weil Aufstand. Na, geleck. Feuerwehr. Is da oben, kann ich da unten. Na toll. Eröffnet, müssen wir aussitzen. So. Straßenverteilung is natürlich immer so a Problem. Beziehungsweise Direktbelieferung, vor allem wenn die Lager von vier sind. Es wär halt geschickt, wenn se die Lagerdinger ändern kannten, wenn a jede Karre vier weggebringt. Und net immer nur eins. Es is halt wahrscheinlich a logistisches Problem dann. Ich bin mein Leben lang ohne deine Máquinas Infernales ausgekommen. Das wird sich jetzt nicht ändern. Wobei es funktionieren kann, aber wahrscheinlich eher net. Aber is egal, Hauptsach es funktioniert. So. Wir versenken nie ein Schiff, das wir auch bis Wichtig is jetzt das dann aa net. Okay, ich hab kein Lehm aktuell da. Dann is wieder Besuch aufgekommen. Wie schaut's jetzt da aus? Arbeitskrafttransfer wieder aufgenommen. Policía. Mit welchem Recht tragen diese Trottel Uniformen und erzählen den Menschen, was sie zu tun und zu lassen haben? Lass halt einfach. Ob's jetzt recht oder net, das is so wurscht. Erwarten neue Horizonte. Also der wart immer noch auf Öl. Aber okay. So, das kann weg. Stahlbeton kann weg. Was net weg kann, sind Minen. Minen und Nähmaschinen. Das muss bleiben. Schiff unter Beschuss. Hat sich erledigt. Das kann dann eigentlich aa weg, lassen wir aber aktuell noch laufen. Weil aktuell funktioniert's noch. Warum soll ich das dann weg da? Ansonsten hab ich eh keine Produktion bis auf die da. Lassen wir allerdings auch noch. Dass wir das da aufbauen können. Eins. Zwei. Drei und vier. Frachtschiff steht bereit. Und wahrscheinlich fehlt jetzt dann wieder Holz. Flotte unterwegs. So wie ich's kenn. Ja, wobei net emal unbedingt. Schää wird's jetzt dann, wenn Öl dazukommt. Besetzt die Station. Das is der, schau, der kommt mit 400. Dann können wir nämlich das Kraftwerk da nutzen. Und unsere Produktion umlagern. Vom Baumaterial. Der Nichtangriffspakt wurde beendet. Der Nichtangriffspakt wurde beendet. Es wäre in der Tat viel zu einfach. Gut gesprochen. Wer Allianz is immer noch so ein Ding. Der bringt nicht einmal was. Setzen Sie Ihr Schmierfett. Ich sehe, Sie haben verstanden. Wir nehmen es. Hauptsache ja Allianz mit allen Piraten. So, da fehlt Strom. Öl kommt grad. Dann müsst das da doppelt so schnell laufen und dann brauchen wir voll Lager. Aber wir produzieren halt dann auf der Insel alles. Und Umweltverschmutzung is dann da und nimmer auf meiner Hauptinsel. So, Zug kommt. Ich find ja immer, ab die Ingenieure geht's dann so richtig los, Endgame. Wenn's dann mit Strom, mit Traktorhöfen und dem ganzen Ding konfrontiert wirst, wo's einfach nochmal jede Menge rausholen kannst aus dem Spiel, is halt schon Wahnsinn. So, jetzt müssen wir eigentlich überproduzieren. Beziehungsweise viel produzieren. Muss natürlich auch schauen, weil Holz und so hätt ich jetzt da eigentlich net unbedingt zwangshaft hergestellt. 16 Fenster. Das Gleiche machen wir dann mit Stahl auch noch. Ich glaub, Stahlbeton wird das Gleiche werden. 12 plus Munition. Fenster. Stahlmangel haben wir. Stoppt die Maschinen. Und Arbeitskraftmangel. Dafür hätt ich extra das da gebaut. Und ein paar Ingenieure. Gut, müsste das eigentlich ausreichen. Schiff unter Beschuss. Stahl nehme ich immer Items. Ja, kann man. Monitor, ich hoff, du bist schnell. Aber schaut ganz danach aus. Haben Schlagseite. Bitte. Wenigstens ein paar Ecken und Kanten hast du. So, dann kannst du dich wieder erholen. Volltreffer. Und Wurst braucht man eigentlich nicht. Maschinen auf voller Kraft. So. Mit Stahl kann man natürlich sehr viel von Items, beziehungsweise Stahl kann man viel von Items außerzeigen. Seh ich aber aktuell als unnötig noch. Muss ich ganz ehrlich sagen. So, 16 Fenster, 13 Stahl, 10 Lehm, acht Bretter, vier Stahlbeton, vier Dampfmotoren. Stahlbeton kann man natürlich noch erweitern. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Und ich kann das dann natürlich auch noch pushen. Kisten unter Deck. Das ist mein Baumaterialschiff. So, 600 Lager. Der transportiert scheinbar zu wenig. Möglicherweise. Na ja, wobei. Ist ziemlich prall gefüllt. Stahl braucht viele Arbeitskräfte, ja. Das ist korrekt. Lehm hätt ich gemeint. Also da kann Lehm eigentlich weg. Und dann noch Glühbirnen frei. Kann man die Route löschen. Dann kann man als Nächstes Hochräder herstellen. Braucht man erst einmal noch Baumaterial. Weil irgendwie wird grad alles wegtransportiert. Stellen wir mal da Mindestmenge 150 ein. Beziehungsweise 200. Einfach, dass wir da mal einen Vorrat machen. Später dann noch mehr. Aber das ist dann ein anderes Thema. Ui, hab ich was verpasst? Hoffe nicht. Hochräder braucht ma vier Kautschuk. Ich hab sieben. Das heißt, ich kann eine mit Strom herstellen. Ach so. Ist jetzt nicht so besonders. Es empfiehlt sich, einen Helm zu tragen. So, Kautschuk müsst kommen. Machen wir Hochräder. Vier Stück, die kann man dann umitransportieren. Haben wir da schon Kautschuk? Transportieren wir Kautschuk? Nein. Dann ändert sich das ab jetzt. Die Formel ist unvollständig. Das macht nix. So, dann lagern wir da jetzt mal ein bisschen ein. Braucht man Ziegel. Dann hätten wir das auch erledigt. Das Ambiente ist passabel. Eigentlich wollt ich ja einen Palastbau. Einfach weil ich's kann. Aber aktuell is halt Bilanz noch a bissel schwierig. Von dem her warten ma noch kurz a bissel, bis da die Hochreiter ankommen. Taschenuhren und Schmuck müssen ma aa noch herstellen. Dazu brauchen ma Goldminen, fünf Stück tipp ich mal. Eigentlich 10. Bin aktuell so, dass ich Taschenuhren momentan noch weglos. Ein Kollege hat mir eine universelle Rechenmaschine gebaut. Eine universelle Rechenmaschine. In der Wissenschaft interessieren uns Dinge, nicht Menschen. Nähmaschinen kann ich aa drüben herstellen. Schiff unter Beschuss. Flotte erwartet Befehle. Oh, locker easy. Nähmaschinen. Einmal dieses, einmal jenes. Ein Feuer ist ausgebrochen. So, da braucht ma dann nochmal a bissel Ziegel. Ach, ich hätte es einfach so lassen sollen. Der läuft mit Strom. Bereit für den Einsatz. Dann fahren ma den mit, wo haben ma's denn? Hochräder und Nähmaschinen. Perfekt. So, baumaterialtechnisch haben wir jetzt 15 Fenster, 13 Stahl, 10, 8, 8, 4, 3. Passt. Kanonen transportieren nicht rüber. Annehmen. Neue Befehle? Passt. Wie gesagt, da fehlt noch Kautschuk fürs Erste. Und ich kann eigentlich die zwei jetzt auch entfernen. Das los ich noch geschwind. Umweltverschmutzung dauert nimmer lang, dann sind wir da auch gut dabei. Wie gesagt, wenn wir dann unser erstes Kautschuk kriegen, passt das auch. Schauen wir mal wegen Gold. Gold hätten wir da zwei. Zwei, sieben, null. Das heißt, wir hätten 11 Minen. Schon gleich so weit, dass wir die Arktis machen. Also, dass wir's in der Arktis machen. Mehr Druck im Kessel. Was ich allerdings noch machen möcht, aber ich möcht noch ein bissel mehr Einfluss haben, dann einmal ins Land der Löwen gehen, weil hoffentlich gängen die NPCs dort nicht hin. Halt! Was ist jetzt da? Okay. Einfach so. Nicht schlecht. Was ist jetzt da passiert? Der Fisch ist frisch, zweifellos. Aber dank all den Fischabfällen riecht es hier ziemlich streng. Okay, stell dich nicht so an. So köstlich die Erzherzogsschnitzel auch sind, ich kann sie nicht jeden Tag essen. Lassen Sie uns Ihre Speisekarte gemeinsam überarbeiten. Ich hab gesagt, du sollst di net so anstellen. Shampoo. Brauchen mer Kokos und Zimt. Dass mer alles in der neien Welt herstellen. Ah, da freu ich mich jetzt schon gar net drauf. Jo, gleichfalls. Danke fürs Reinschauen. Vielleicht sieht ma sich, beziehungsweise hört ma sich ja wieder mal. Schön, dass du da bist. Limonade haben wir dann auch noch. Eigentlich bin ich momentan eh bei der Investorenversorgung. Und zwar von Schokolade beziehungsweise Zigarren. Weil man das einfach mit der Hacienda herstellen kann. Ist nicht meine Schuld, eh? Da fehlt Holz. Neue Befehle? Auf Ihren Befehl. Da sind die Lager voll. Wohnhäuser stehen nach der Epidemie leer. Kisten unter Deck. Dann machen mer's so. Ölroute, Neue Welt. Frachtschiff steht bereit. Passt das auch? Da holen wir grad Kaffee. Dann brauchen wir ein bissel Schokolade. Gebäude wurden zum Raub der Flammen. Oder Tabak. Setz dich lieber in den Schatten, Jefe. Okay, nur Kakao, kein Zucker. Kakao und Tabak können wir aber da, Zucker schon, ah, freilich, Zucker schon. Zucker und Kakao geht beides. Für unseren Schoki. Aber da brauch ich noch ein paar Obreras. Mich damit abzufinden, wäre Verrat an der Revolution. An der Revolution. Arr. Ich wusste, wir schaffen das. Die Sonne brennt heiß. Machst du das für mich? Sí? Sí? Die Insel eines Konkurrenten wird belagert. Die brauchen auch Melonen. War die jetzt an sich keine große Kunst. Du hast dein Wort wieder gehalten, Jefe. Kann ich da Baumwolle herstellen? Ich glaub nicht. Die schlechten alten Tage sind zurück. Schiff unter Beschuss. Der mag mich wieder so ein kleiner Kanonenboot ärgern. Das ist ja der Wahnsinn, ha? So, Melonen. Zwei davon. Eine Explosion erschüttert eine ihrer Fabriken. Ein Feuer ist ausgebrochen. Ach du Scheiße. Ich hab's gewusst, wenn das passiert, dann... Danke. Es wird teuer, wenn die immer kaputt gängen. Ich bin mein Leben lang ohne deine Máquinas Infernales ausgekommen. Das wird sich jetzt nicht ändern. Jornaleros tun mir leid. Die armen Kerle werden niemals wahren Fortschritt erleben. Sehr gering und sehr geringe Explosionswahrscheinlichkeit. Die Flammen wurden gelöscht. Keine Ruinen mehr und da haben wir jetzt 4,5. Taschen. Baumwolle. Haben jetzt sechs. Sechs Stück. Konkurrenten haben einen Friedensvertrag unterzeichnet. Drei dodafon herstellen. Drei dodafon heißen drei Melonenfabriken. Die Insel eines Konkurrenten hat einem Angriff standgehalten. So. Und dann braucht man noch drei Filzfabriken mit drei Alpaka-Farmen. Eins, zwei, drei, vier. Das sind zweieinhalb. Eins, zwei, drei, vier. Braucht man eins, zwei, drei. Mal Melonenproduktion da. Und wir brauchen ein paar Obreros. Ah, Jornaleros. Sie haben an Einfluss gewonnen. Ich kann da schon wieder Düngerwerk herbauen. So, wenn, dann muss ich das eh so bauen. Ja, dann stellen wir noch ein bissel extra Dünger her. Ah, Dünger haben wir jetzt sieben. Das Gute ist, wenn wir jetzt Zuckerrohr herstellen. Es sind die kleinen Dinge des Lebens. So, die zwingen ja noch ein. Dogma. Wir nehmen jeden. Eine Rätselaufgabe. Carpe diem. Konkurrenten haben ein Handelsabkommen geschlossen. Sie überraschen mich. Vollbetankt und unterwegs. So, Bilanz steigt auf 12.000. Das heißt, mir kemmen unsern Palast sehr wahrscheinlich mache. Unsere Zufriedenheit liegt nur knapp über dem Median. Und Hochräder kemmen da erscht da. Das heißt, han Hochräder dann aa versorgt, san mir wahrscheinlich bei 14.000 oder so. Warum wird nicht hin und wieder ein Bankett veranstaltet? Das is sehr schön. Du reißt mich nur weiter hinab in die Tiefe. Apropos, mir kemmen uns das Ganze do sparen. Auch dieses Kraftwerk nicht. Denn ich brauche es. Ah, segelt gleich her. Kein Problem. Zurück zu den Wurzeln 2. Die Chancen stehen zu. Maschinen auf voller Kraft. Was hätten unsere Großeltern? Das Leben hier ist großartig. Ich wüsste Ihre Hilfe sehr zu schätzen. Erfinden Sie ein Rezept. Fleisch, Wild, Vieh gibt es hier im Überfluss. Und besser entdeckt. Hervorragende Wahl. Ich werde Ihre Köche umgehend einweisen. Oh, die Gäste müssen unsere neue Kreation probieren. Setzen Sie sie in Ihren besten Restaurants auf die Karte. Fisch und Zitrusfrüchte. Legen Sie die Karten auf den Tisch. Zu der neuen Welt. Bin noch nicht freigeschaltet. Ich weiß das wirklich zu schätzen. Also glaub ich. Shampoo und Sehenswürdigkeiten. Kein Luxus, keine Attraktivität. Wo's recht hat, hat's recht. Ja gut, die sind drin. Steigert sich das jetzt auch? Wie schaut's jetzt aus mit Weizen? Das kann man demnächst verbessern mit Traktoren. Dann braucht man nicht so viel Farmen. Oder müssen wir schauen, weil die Stadt gehört dann eigentlich, ja, wobei, eigentlich braucht man's sogar. Immer wenn ich nachdenke, werde ich irgendwann wütend. Werde ich irgendwann wütend, genau. Hier fehlen die Rohstoffe. Fehlende Rohstoffe kann doch mal gar nicht sein. Doch, kann schon sein. So, die da hammer. Hammer da noch welche? Eisen, Eisen. Eisen, Zement. Na. Kohle, Kohle, Kupfer, Kohle. Zink, Kupfer. Hab i dann alle durch? Do is noch eine. Als hätten wir nicht genug Probleme. Schaut zumindest so aus, als hätten wir jetzt alle Minen ausgebaut. Natürlich aktuell ohne Items. Ich glaub, ich hab sogar alle drei Zementminen. Do haben wir ein sehr schönes Lager. Aktuell. Halten Sie sich besser die Ohren. Ingenieure. Dürft eigentlich net der Fall sein. Aber naja, sieht man ja. Schlimm is halt das. Wir gehen jetzt wirklich am Palastbau. Mit Richtlinien. 200 Attraktivität für Rathäuser. Ich brauch halt das da. 1750 kostet mir das und das 1000 Attraktivität. Die 1000 muss ich erscht einmal erreichen. Tada! Eine besondere. So, jetzt da. Dann reicht das auch da überall hin. Vorerst. Auf alle Fälle müssen wir uns drum kümmern, dass wir, ja, den da aufbringen. Palastreichweite is ja schon sehr groß. Weil ich glaub, irgendwo in dem Bereich werden wir's lassen. Ich muss halt einmal schauen, weil die ganzen Dinger eigentlich brauchen. Weil ich sag einmal, so 150 Module werden wir bauen. Mit in der Mitte Botanischen Garten. Das heißt, eigentlich Mehr Druck im Kessel. müsste man mehr Expeditionen starten. Redegabe, Jagdglück, Redegabe, Navigation. Kampfkraft, Glaube. Geschick und Kampfkraft. Hab die Pfeife eingemottet, als der Husten schlimmer wurde. Glaube. Nemmen ma Geschick und Glaube mit. Geschick und Navigation, Jagdglück war halt noch so e Gschicht, gell? Und Pirat. Schiff vom Stapel gelaufen. Jagdglück. Schiff vom Stapel gelaufen. Also irgendwas sollt i fast dalossen. Oder? Okay, des schaffen ma. Frachtschiff steht bereit. Weil mir brauchen do eigentlich Attraktivität. Des Schlimme is ja eigentlich des Nächste. Wart. Eine sogenannte Speicherstadt. Und zwar brauchen ma do zweimal Export. Zweimal Verlade. Depots auf jeden Fall. Anlegestellen, wart, wurscht. Schiff unter Beschuss. Ja, des is in Ordnung. Ein rostiger Nagel im Auge meiner Feinde. So, Import, Export. Sehen Sie sich nur an. Stolz zu Recht. Wo stellen ma aktuell voll her? Eigentlich nix. Egal, mir holen uns do dafür Holz. Is aa vollkommen in Ordnung. Mehr Druck im Kessel. Vorsicht, Jefe. Mach dir deine protzigen Schuhe nicht dreckig. Es is mir irgendwie e weng e Dorn im Auge. Die Brandgefahr do. Öffnet. Wobei, vielleicht schon. Schiff unter Beschuss. Ship under attack. Hieran kannst du dich mal so richtig austoben. Du hast mir hier ein fürchterliches Chaos hinterlassen. Ah, Sie kooperieren. Ja, ja, sowieso. Aber dann is des aa schon wieder sehr gering. Schiff vom Stapel gelaufen. Sehr schön. Schiff vom Stapel gelaufen. Attraktivitätsbonus. Das gfreit mi. 12 Minuten braucht der noch. Grad irgendwie unbekannten Arbeitermangel. Über den Durst. Liegt an Brot. Schönen Tag auch. So, dann geben ma noch mal mehr Brot bau. Alles anhalten. Eins, zwei. Also gut, Jungs, ran an die Arbeit. Oder? Eigentlich können ma sowieso mehr. Little Wallet. Sowieso e Überproduktion, können ma sogar noch mehr bau. Haben ma zwei. Little Wallet, na, schau her. Haben ma Brot wieder mehr als genug und mit Little Wallet müssten ma jetzt eigentlich schon einiges haben. Es fehlen Zigarren, es fehlt Schokolade. Schokolade kriegen ma demnächst. Taschenuhren fehlen noch komplett. Sekt genauso. Weil ich Sekt eigentlich noch net herstellen mag, wobei Sekt ka Problem net is. Sekt stellen ma da so easy her. Ich brauch nur en Traktorhof. Schon war alles easy. Also en Tankhof. Weil dann machst du einfach einmal vier draus. Und mit vier Wein kannst eins bau. Gut, dein Platz brauchst zwar dann eh. Das is ein anderes Thema. Ich brauch jetzt oft unbedingt etwas für die Arbeiter. Is doch nimmer normal. Dann machen ma's jetzt so. Doch im Grunde sowieso egal. Am nächsten Mal beim Archibald Blake. Ihre Majestät ist nicht zugegen, nur für den Fall, dass Sie selbiges zu hoffen wagten. War wieder das Gleiche und Zitrusfrüchte. Einwohner, Arbeitskraft, Krankheitsgefahr. Oh, war wurscht. Mr. Bleakwood. Der Herr Smith kann Schiffe nimmer. Das war eigentlich mit denen gut. Zum Glück muss Ihr Volk. Hä? Du bist Erneuerung. Ich bin zu alt und werde es. Ich werde sie in den Feldern. Kran anhalten! Braucht Arbeitskraft. Und Bauer Hermann. Sargassosee. Gut, das bringt mir da wirklich gar nix. Mich fasziniert das grad, der wird wohl noch Schiffe haben, oder? Oder nimmer? Oder ich baff den. Mehr Druck im Kessel. So, Wahnsinn. Als ob der aufgeben tät. Wir lieben sie. Komm. Ein noch. Jetzt hat er. So, Arbeitskraft is wirklich aktuell noch a Problem. Das wird sich aber lösen, wenn ich da noch mal meine Stadtplanung machen würde. Mir fehlen die Rohstoffe. Ich glaub, ich muss echt a zweites Schiff dazu tun. Neue Befehle? Das klangt sonst net. Also. Erste Position. Ohne die nötigen Elemente können wir Okay, das reicht nie und nimmer. Schade. Dann brauchen wir wieder eine Quarzgrube. Oder haben wir Quarz genug? Na, genau ausreichend. Genau ausreichend. Und das nennt man dann Zivilisation. Es ist lachhaft. Ja, das Ganze so. Dann brauchen wir aber eigentlich noch einmal Sekt. Beziehungsweise Wein. Wir stecken hier viel Herzblut rein. Einige Felder könnten helfen. Glaubst zwar, dass sich das eh net ausgeht. So, da braucht man dann eins, zwei weniger. Besser als von mir prognostiziert. komm, des losse mer noch gschwind. Oh. Bald bleibt ihnen nichts mehr. Schiff unter Beschuss. Ah, Sie schließen sich der gerechten Sache an. Handwerker fehlen. So. Passt des aa widder. Kisten unter Deck. Alles hier ist höchst zerbrechlich. Paprika, Kautschuk, Felle kommt von woanders her. Das andere reicht. Schwein is e bissel zu wenig. Rindfleisch passt und Weizen wird exportiert. Dann haben wir jetzt a Sektproduktion. Rum wird produziert, Kaffee wird auch geliefert. Genau, Shampoo und Limonade fein, Schmuck, Zigarren und Schokolade fein, genauso. Die Menschen sind glücklich, hart zu arbeiten, wenn sie wissen, es ist für einen guten Zweck. Dann tun mer nur noch Sekt dazu. Dann haben die demnächst aa Sekt. Polizei im Einsatz, zusätzliche Einheiten, schlecht. In der Gewerkschaft wird bereits gemunkelt. Is bei eich s Problem. Was wahrscheinlich kein Mensch nicht. Habts einfach en Aufstand, weil's nicht arbeiten möcht, denk ich mal. Ja, super. So, das kann man sich so dermaßen verkleinern, das Ganze. Auf der anderen Seite kann man's vorantreiben. Brauch ich aber jetzt dann wirklich bald Quarz von außen. Oder zweites Kraftwerk. So, dann haben wir Quarz auch wieder. Kommt noch Feuer ei. Dann produzieren wir einfach noch mal ein bissel mehr Öl. Is ja wurscht, mir hammer's ja. Natürlich, kommen Sie zu uns. Ich muss entscheiden, was das Beste für unsere Sache ist. So, die do hab ich leider noch net eibunden. Hab ich mir jetzt natürlich aa e bissel verbaut dodurch. Aber kann ich vielleicht noch do so umzeigen oder irgendwie. Das weiß ich noch net. Ich kann nirgends hin damit. Auf alle Fälle hammer do jetzt Melonen aa. Wir haben noch einen weiten Weg vor uns. Wir haben jetzt alles außer Nähmaschinen und en Boxclub, Bier und Zigarren. Aber wir haben aa noch kein Schoki net freigeschalt. Okay. Ich hab Obreros gebaut. Das is wurscht. 36. Jetzt zwar noch wenig ganz gelangen. Apropos. Unser Rathaus einer. Mit Arbeitskraft später. So. Gut, da kommen noch und noch ein paar Arbeitskräfte hinzu. Und ich mach jetzt einmal ein kleines Päuschen. Komm gleich wieder. Unser Schlachtschiff, er sinkt. So. Tja, left, no, left. Läuft rückwärts, aber läuft. Gut aus. Gut. Schoki. Wir haben die ganze Nacht gesungen. Beziehungsweise schauen wir erst einmal. Auf einer Handelsroute gibt's ein Problem. Schiff ist angegriffen worden, das macht aber nix. Da gibt's Einwohneraufgabe, Gold steigt. Und das läuft auch alles wieder hin. Wie gesagt, Farmen kann man optimieren. Warten wir allerdings noch. Müssten wir jetzt eigentlich Glühbirnenfabrik, genau, verdoppelt haben. Wie schaut's eigentlich allgemein produktionstechnisch aus? Nähmaschinen laufen grad nicht. Schnaps ist zu wenig. Genauso wie Pelze zu wenig sind. Da warten wir noch mit dem Strom, haben wir gesagt. Es dauert noch ein bissel. So. Gut, auf einen ihrer Routen gibt's Probleme, und zwar Kohle. Weil's nicht mehr entladen kann, weil's voll ist. Da ist Holz voll. Also, Handelsverträge. Das Praktische daran ist, dass ein Handelsvertrag profitabler wird, je öfter Sie ihn Je öfter Sie ihn nutzen. I know, I know, I know. Stellen wir noch mal ein bissel extra Fisch her. Da müssen wir das Rezept aussuchen. Die Expedition geht auch schon wieder weiter. Sie haben an Einfluss gewonnen. Mit Navigation die Spur meiden. Okay, weiter ohne Ration fortsetzen. Denen fehlt's an Mehl. Mehl ist natürlich so ein Ding. Macht aber nix. Demnächst neue Gerichte? Sehr interessant. Zuckerrohr, Rum und Bananen. Kein guter Anführer Zuckerrohr da, Rum da. Kein Zuckerrohr, keine Bananen. Also wird der schon mal nix werden. So. Dann müssen wir jetzt da definitiv ein paar aufsteigen lassen. Dass wir mal Schokolade produzieren können. Passt doch. Dann machen wir da eine Kakaoplantage. Was kann ich für dich tun? Bauen wir da mal Kakao. Passt. Schiff unter Beschuss. Ship under attack. Flotte legt ab. Sie führen die Ihren nur in den Tod. Formation einnehmen. Schiff unter Beschuss. Das macht nix, die bleiben jetzt so stehen. Ein Schiff wurde zerstört. Das hilft net. Fregatten müssen leider draufgehen. Da, wenn wir aufsteigen, dann müsste eigentlich unser Lagerproblem auch wieder beseitigt sein. Der hat jetzt alles, der produziert 400 irgendwas. Sieben wahrscheinlich. Kakao sieben. Dann können wir da irgendwo unsere Schokoladenproduktion aufbauen. Sieben Stück Kakao. Das heißt sechs, wir können drei Schokoladenproduktionen bauen. Eins, zwei, drei. Zuckerraffinerien brauchen wir dann auch drei. Eins, zwei, drei. Brauchen wir da noch ein Lagerhaus her. Müsste normalerweise jetzt dann funktionieren. Dann haben wir Schokoladenproduktion von sechs Stück. Neue Welt Capitulani. Ist jetzt natürlich schwierig, weil ich da die Routen net machen möcht, die Routen net nehmen möcht. Für solche Sachen. Deswegen machen wir's so. Lohnen wir ein Schokolade dreimal. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Oder zweimal. Nehmen wir dreimal. Den Rest machen wir Zigarren. Ah, Ihr Handelsvertrag ist profitabler geworden. Schauen Sie mal in Ihrer Speicherstadt vorbei. Sie kann jetzt weiter ausgebaut werden. Neue Welt Kap. Annehmen. Mein Schiff hat seinen Namen und sein Aussehen von einem Hai, einem großen Weißen namens White Lady. Lange Geschichte. Erzähle ich Ihnen ein andermal. Ich ahne Gutes in Ihnen. Eine große Welle naht. Lass sie dich zu deinen Träumen tragen. So. 1500. Kann man natürlich auch mit dem Bus verbinden. Wie können diese Leute nur ohne auskommen? Wir jedenfalls könnten es nicht. Die Trickserei eines Taugenichts. Touristen leben ja bekanntlich mit kleinem Budget. Palast ist da noch immer voll vorhanden. Aber auch ich habe meine Ansprüche. Palast, Sehenswürdigkeit. Wozu kulturelle Einrichtungen bauen, wenn man nicht zu ihnen gelangen kann? Anbindung perfekt. Wo ist dann das Problem? Keine Ahnung. 50 Zusatzeinkommen, drei Attraktivität, fünf Zufriedenheit, weniger Getränke. Das dauert alles noch ein bisschen. Was haben wir denn so richtig voll? Glühbirnen. Immer tauschen gegen Pelzmäntel. Ansonsten sind unsere Lager nicht so voll. So, als nächstes müssen wir Zigarren produzieren. Zigarrenproduktion an sich is nicht schwierig. Wir brauchen mal e Zigarrenmanufaktur. Ich glaube, die Zigarrendreher gehören zu den beneidenswertesten aller Arbeiter. Brauchen wir zwei Holzfurniere. Das wird schon sehr, sehr teuer. Das hilft leider alles nicht. Aber das passt. Gut, da müssen ein paar aufsteigen. Schiff unter Beschuss. Waffe bereit. Flotte unterwegs. Ah, dann halt's dort Stellung. Aa kein Problem nicht. Da brauchen wir Lehm und wir brauchen definitiv mehr Holz. Bereit, Admiral. Da haben wir volle Lager. Da sind wir auch voll. Also bei was braucht man überhaupt Holz? Hola. So, das ist die gesamte Produktion. Es ist nicht ohne. Allerdings produziere ich jetzt da sieben. Produziere ich da auch sieben? Ich glaub schon. Ich glaub schon, dass wir da auch sieben produzieren. Herr, vergib der Jugend. So, plus von 8000. Wenn man nichts reinsteckt, kann auch nichts rauskommen. Genau, wenn man nichts reinsteckt, kann nichts rauskommen. Ja, komm, das passt so perfekt da rein. Häuser stehen nach der Epidemie leer. Wie schlimm is ja des. Dass i echt FPS-Probleme krieg langsam. Neustart erforderlich. Neustart erforderlich. Ja, genauso. Des geht. Ja, probiere mer's so emol. Muss i mi vielleicht morgen emol drum kümmern, dass des wieder e bissel besser läuft. Auf alle Fälle is do mittlerweile nimmer viel passiert. Wir warten jetzt do nur noch auf e paar Holzfurniere. Frachtschiff steht bereit. Des is mei Baumwollstoff mit Kautschuk. Des heißt, schon langsam kriegen mer do unsere Produktion eini. Problem is nur, i brauch do eigentlich volle Reichweite. Des heißt, i brauch halt eigentlich Items, dass i meine 33.000 Attraktivität schaff. Die wo i wahrscheinlich gar net schaffe werd. Aber es hilft halt unbandig. So was, weil, sieht mer eh, jetzt hammer do schon sehr weit abgedeckt mit dem Strom. Ach ja? Mir können zwar des ganze Gebiet do mol auffüllen. Weil mit die Schienen san mer do herunter, des gangert noch durch. Falls mer's brauchen. Phase beginnen, mir hammer zu wenig. Eigentlich war's ja egal. Weil wie gesagt, mir hammer alles da. Wir werden uns der Gewalt nicht beugen. Man könnte meinen, du wärst gar kein Royalist. Sehen Sie sich nur an. Stolz zu Recht. Des baue mer doch definitiv anders. Und zwar so. Feuerwehr braucht mer immer. Mache mer do noch e paar Investoren, Ingenieure, wie auch immer. Weil des do wird sehr wahrscheinlich wegfallen. Das nenne ich mal eine klasse Sache. Weil des kommt bestimmt woanders hin. Die Stadt ist nicht sehr ansehnlich. So, die haben jetzt schon mittlerweile Palast. Aber es klangt immer noch net. Es braucht halt wirklich irgendwie Zoo oder irgendwie so was. Die Expedition, bis dass die durch is, da is morgen. Oh, das macht nix. Das wird mei Touristenviertel da auf jeden Fall. Oder kann ich dann die Handelskammern dafür benutzen? Die Frage is halt wirklich, ob sich das Ganze lohnt. Weil bis jetzt seh ich da, ja gut, Geldfaktor is eigentlich schon gut vorhanden. Gut, mir kriegen jetzt auch Schokolade. Also versorgungstechnisch schaut's mittlerweile sehr gut aus. Mir können auch schon die Ersten aufsteigen lassen. Können mir auch gleich mit da. Okay. Und das wären dann die nächsten Investoren. Wie gesagt, der da is dann nur Platzhalter für später. So, da haben wir unsere Schienen. Ich glaub, bis nach unten müssen wir vielleicht gar nicht. Einzige kann sein, dass wir da einmal umschalten müssen. Je nachdem, was wir da dann machen, aber ich glaub, da kommen da so Arbeiter, Bauern, Handwerker hin. Bauern, Arbeiter, Handwerker. Und mal schauen. Irgendwie so wird's werden. Aber das ergibt sich dann auch nach und nach. Das Einzige, was ein bissel so Ding is, versorgungstechnisch blockieren wir den jetzt einfach einmal, das, was definitiv nicht kriegen werden. Weil dann is das da schon einmal nimmer in der Auswahl. Dann sehen wir Rum, Kaffee, Schokolade, Zigarren fehlen. Is aber kein Problem, nicht? Die Waffenruhe wurde beendet. Das kriegen wir nämlich hin. Über die neue Welt. Vier Kaffee, fünf Rum auf jeden Fall. Kaffee kann jetzt schon langsam, naja, schwierig werden. Bier ist zu wenig für die neue Welt dann zusätzlich. Kann man allerdings auch herstellen als Zufriedenheit. Schnaps passt. Wir haben ja wirklich nur Taschenuhren und Schmuck, was wir ein bissel herstellen müssen. Is aber halb so wild. So geht's einfach. Was wir vielleicht wirklich einmal machen müssen demnächst, is unser Tankhof, den wir da herstellen. Den müssen wir da dann verbinden, weil wir haben ja vier, es gelangt für einen Tankhof und ein Kraftwerk. Das kann man dann da aktivieren, kann man mehr Kartoffeln beziehungsweise mehr Schnaps produzieren. Wobei unsere Zufriedenheit wirklich aktuell einen sehr guten Durchschnittswert hat. Von dem her schauen wir einfach einmal. Dann würd ich sagen, lassen wir die da mal alle aufsteigen. Das letzte wären dann Investoren, was wir kriegen werden. Lass mich raten, Schule? Ja. So, hat eigentlich aa riesen Reichweite kriegen. Jetzt bist du dran. Meine Hände sind fettig. Du kannst schon los. Ich hab hier noch was zu erledigen. Kran anhalten! Abdrehen beginnen! Dass ich das find. Sind unterwegs! Zum Horizont! Da vergeht wahrscheinlich halbe Ewigkeit. Die Insel eines Konkurrenten wird belagert. Der hat mit dem Hugo Krieg. Ich glaub, der Hugo hat ihm die ganzen Dinger genommen. Die Insel eines Konkurrenten hat einem Angriff standgehalten. Die ganzen Schiffe. Abdrehen beginnen. Die Insel eines Konkurrenten wird belagert. Ich glaub, wenn ich mit dem Hugo Allianz eingeh, Sind unterwegs. Dass da sowieso nimmer viel übrig bleibt. Apropos Allianz. Eine Zunge, die so schön. Wir nehmen es. Meine Familie hat Besseres verdient. Die Menschen, Anarchisten lieben. Eine Allianz ist halt mit denen wirklich unmöglich. Wir beide wählen unsere Geschäftspartner sorgfältig. Die Zeit ist jetzt. Du geh da raus und tu es. Sei impulsiv. Steuermann! So, jetzt kann das aa laufen. Dann passt das aa wieder. Hast du alle losen Enden verbunden? Das war eine schöne, runde Sache. Das war eine schöne, runde Sache. Wenn wir die Spitze erreichen, das bringt uns dem Traum näher. Alpaka-Wolle hab ich. Sie sind schneller als der alte Jornalero. Oh, Rum ist voll. Wenn Rum voll ist, blockieren sie aber nicht Düngewerke. Das ist gut. Und die brauchen wirklich nur noch Nähmaschinen, dann sind die voll versorgt. Und davon brauchen sie normalerweise nicht viel. Und Bier halt als Zusatzprodukt. Die Gelegenheit ist noch immer. Wir helfen, wo wir können. Ein Schuster. Ja, ein bissel Kohle haben wir. Arbeiter und Handwerker. Wichtig. Schiff unter Beschuss. Oh oh. Ah, es geht aber gut aus. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. So, jetzt hat er eine Harlow auch noch gegen sich. Also, der kommt in meine Augen nimmer auf die Füße. Alle Baumschulen. Einkommen pro Haus und Brandgefahr. Die Insel eines Konkurrenten hat einem Angriff standgehalten. Deine Einreichung hat mehr Gewicht als jedes Akademie. Du schöpfst Mut aus deinen Überzeugungen. Einkommen pro Haus. Reichweite. Arbeitskraft, Zufriedenheit, Aufstand. Arbeitskraft minus brauche ich auf keinen Fall. Alle Wohnhäuser. Wohnhäuser. Wohnhäuser plus 50 % nemmen mer immer mit. Alle Eisenhütten und Schmieden. So. Du kimmst des Cut noch Crown Falls. Wo mer mittlerweile eine verdammt gute Bilanz pflegen. Die Insel eines Konkurrenten hat einem Angriff standgehalten. Kummt eigentlich weg. Die kann do oba. Dann warten mer noch, bis dass die so weit san zum Aufsteigen. Schiff unter Beschuss. Ship under attack. Navigation. Halt! So, do runter lauft alles bis auf Öl. Bauen mer mal e bissel auf. Vielleicht haben mer nämlich schon en Ölmangel. Wer weiß, wer weiß. Das Schlimme is, dass mir kann sogar Brillen noch vorantreiben. Wir haben jetzt wirklich eine sehr hohe Produktion von dem Ganzen. Und aktuell fallen Pelze. Die fallen aber gleich wieder weg. Und Nähmaschinen genauso. Aber die brauchen noch beides. Pelze, Nähmaschinen, das fallt alles weg. Äußerst mittelmäßig. Die sind halt noch nicht so weit. Die brauchen noch. Schiff unter Beschuss. Gemeinsam triumphieren wir. Wahnsinn. So, die sind sehr zufrieden ohne Versorgung. Das is gut. Ja, da können wir dauerhaft ein bissel traden. Wurst. Oh Gott, da überschlagt sie sich. Bananen. 100. Zuckerrohr geht nicht, gell? Mais gangert. Oh, Zuckerrohr gibt's nicht. Ich verlange von meinen Leuten nicht mehr als von mir selbst. Tag und Nacht. Oh, das macht nix. Kaufen wir einfach ei. Mais. Paprika. Den Rest investieren wir in Brillen. Und schon steigert man das Ganze. Holzmangel, aber sowas von. Da brat mir einer einen Storch. Toller Anblick. Ja. Also von Ladegeschwindigkeit der rennt das halt schon nicht ohne. Das Gute ist jetzt das, dass wir mehr Geld haben ohne Ende. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Neue Befehle? Und wir mir jetzt da irgendwo dad sagen, da hammer die meisten Arbeiter. Unsere Items einidan. Un schun hammer Arbeitskraft genug. Frachtschiff steht bereit. Du fährst zwar da jetzt wieder zurück. Aber das macht nix. Handelsroutenwarnung kommt weg. Braucht kein Mensch net. So, ich dad aber jetzt dann gern noch a bissel aufsteigen lassen. Holen mer uns da einfach noch mal e Schippe Holz. Aktuell scheitert's da dran. Dann kann ma, wie gesagt, die Insel umbau, kann ich aber offscreen auch umbau, je nachdem, ob ich morgen Zeit hab, stream ich's auch. Müssen mer mal kicken, ob ich Zeit hab. Hallo, Tati Lisa. Wenn ich morgen aa Zeit hab, bau ich vielleicht a bissel offscreen weiter. Also optimier e paar Sachen. Viel werd ich net tun. Schaut's eigentlich grad Soll ich Ihnen zeigen, wie das geht? tabakmäßig aus? Erwarten neue Horizonte. Da scheitert's an nix mehr. Passt. Maschinen laufen an. Öl is voll, also wenn, dann scheitert's nur noch an der Übertragung. Läuft, würd ich sagen. Rückwärts. Mehr Druck im Kessel. Aber läuft. Ziegelsteine, Rum. Wo is denn mein Schiff? Es is da, das nimmt einiges mit. Es is sehr schön. Neue Befehle? Scheitert zwar an Ziegel dann auch demnächst. Zwei vor, eins zurück. Was tanzt ma denn da? Zwei vor, eins zurück, weiß ich grad net. So, da hammer en Aufstand. Mobilisieren mer mal unsere Freiwilligen. Einfluss hammer mittlerweile auch wieder e bissel an. Da können mer auch e bissel weiterbau. Stufe 48. Ja, da können mer langsam weiter. Offensichtlich haben Sie Ihren Algorithmus gefunden. Genau, den hab ich gefunden. Ein Schunkeltanz, den jeder kann. Ich kann ihn net. Aber mir egal, ehrlich gesagt. Können mer wieder Ziegel neikaufen? Net, gell? Nur Lehm. Naja, Lehm nutzt ma jetzt net so viel. Touristen sind immer noch net zufrieden. Ist so gewollt? Kann ich aber net helfen, ich hab keine Ausstellung. Unsichere Gewässer. Ja, vielleicht kann ich doch. Frachtschiff steht bereit. So, ich stell aber die Ziegeln auch selber her. Keines. Das net grad weng. Schaut's jetzt da aus? Der Großteil kommt von die Investoren. Schiff unter Beschuss. Wenigstens läuft's bei dir, ich wollt lesen. Ja, ich komm aber bald. Kran anhalten! Schiff unter Beschuss. Also lang do aber nimmer. Ah, das geht sich grad noch aus. Können mer wieder e bissel Items kaufen. Ich würd gern da noch das ein oder andere Investorenhäuschen auftätseln. Hier ist das Milieu. Schlimm is halt das, wenn ich auf den Einfluss schau, ich hab 300 beziehungsweise Ja, 300 in Militär investiert. Is zwar jetzt net viel, aber Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Ja. Will ein Systemupdate und das geht nur ab 50 Prozent Akkustand. Ich hab vielleicht zwei. Ja, ich mein, gut, ne? Blöd gelaufen. Kisten unter Deck. Schauen wir mal. Was gibt's denn da Guts? Doppelte Redundanz. Nochmal. Nochmal. Alle Baumschulen, weniger Arbeitskraft, braucht kein Mensch net. Es gibt Tage, an denen is besser, man langt nix mehr an. Oh, Einwohnerbuch. Arbeitskraft und Zufriedenheit. Einmal würfelt man noch. Ah, einer geht noch. Schade. Nix mehr dabei. Einwohneraufgabe, Lieferaufgabe, 10 Tonnen Segel kannst haben. Ich erspähe einen rettenden. Gar nix. Mir ist schwindelig vor lauter Dankbarkeit. Der is gut. So, da können wir noch mal ein bissel aufbauen. Ab sofort an jeder Straße. Erst Fahrstühle, jetzt Metallrahmen. Diese Stadt braucht Wolkenkratzer für ihre ansonsten nutzlose Zukunft. Hier ist alles möglich, würde ich sagen. Ein Geschäft, das nur auf zwei wie uns wartet. Verzeihung, Sie haben sicher schon von mir gehört. Donald Bader. Aber nennen Sie mich einfach Donny. Man soll ja nicht prahlen, aber wer hat schon Zeit, schüchtern zu sein? Ich bin der beste Investor der Stadt. Natürlich abgesehen von Ihnen, meinem Guru. Ich weiß das ein oder andere über Bauinvestitionen und ich sage Ihnen, Fahrstühle und Wolkenkratzer sind auf dem aufsteigenden Ast. Wenn Sie möchten, kann ich Ihnen Insider-Informationen verschaffen. Du hast nix kaputt gemacht. Keine Sorge. Gulasch war schon immer eine Speise für Arbeiter. Gar nicht fein und viel zu schwer. Gulasch alla Strophe. Ein genialer Einfall von dieser Obrera. Paprika, Rind, Mais. Jetzt hab ich schon. Alle Mitarbeiter sind anwesend, aber die Vorräte gehen zur Neige. Stell da einfach ein bissel Mehl her. Fang endlich damit an, die Wahrheit zu drucken. Anstelle die bestehende Ordnung herauszufordern, zementierst du sie? So, jetzt haben wir letztendlich alles freigeschaltet. Bis auf Kaufhaus und so weiter, da müssen wir dann noch weiterschauen. 15 erfordert Elektrizität. Das heißt, wir brauchen nochmal eine komplette Motorenfabrikproduktion. Also Motorenproduktion für die Fahrstühle. Es ist krank. Schon bald fahre ich wieder aufs Land hinaus, um meiner Jagdleidenschaft nachzugehen. Danach geht es dann gleich wieder zurück in die Stadt. Aber die stellen wir auch her. Wenn ich sag, Kupfer, Zink, schaut's gut aus. Haben wir kein Problem. Eisen, Kohle haben wir auch kein Problem. Holz haben wir eigentlich momentan kein Problem. Wo wir allerdings ein Problem haben, erst einmal da reduzieren. Dann will ich das da ein bissel vorantreiben. Little Wallet. Dann hammer nämlich 28 Holz. Un völlig langen wenigstens. Nimmer lang. Also, ich bin eigentlich schon im Endspurt. Und beugt sich das Volk schon Ihrer eisernen Knute? Da bin ich auch weg. So, 42. Sie haben an Einfluss gewonnen. Genug. Dann brauchen wir Versteckt die Flaschen, der Boss. Unser Traum lebt weiter. Bald bleibt ihnen nichts mehr. Ah, Sie schließen sich der gerechten Sache an. So, das Ganze machen wir so. Dann eine Feuerwehr hin für den Fall der Fälle. Dann kann nämlich die da weg, gell? Dann brauchen wir ein, zwei, drei Stück davon. Das kann auch alles weg. Das kann eigentlich komplett weg, um ehrlich zu sein. Unsere Fahrstühle sind hochmodern. Zeit, die Produktion in Gang zu bringen. Ja, ja. Holzfurnier. Geschafft. Zeit, die Fahrstühle in Gang zu bringen. Brauch ich zwei. Die Leute wollen eine bessere Aussicht. Warum also nicht ein normales Wohnhaus in den allerersten Wolkenkratzer verwandeln? Zwei. Und da auch noch mit zwei. So. Dann haben wir jetzt auch noch Fahrstühle, die wir rüber transportieren. Das geht aber nimmer aufs Schiff. Das heißt, die fügen wir da hinzu. Weil so viel sind jetzt das auch nicht. Dann produzieren wir da unsere ersten Fahrstühle. Wir brauchen ein paar Ingenieure und ein paar Handwerker, ein paar Ding. Ein paar Handwerker, ja. Das wird jetzt ein Teufelskreis. Wir haben Fahrstühle, also lassen Sie uns damit unsere Ambitionen hochfahren. Der Himmel ist leer, wir füllen ihn. Im Handumdrehen sind wir Herrscher, die auf Ihr wunderbares Königreich herabblicken. Ja, ja, immer mit der Ruhe. Bereit für den Einsatz. Ei. Hochräder. Da müsste jetzt dabei sein. Die erste Ladung Fahrstühle. Ohne die nötigen Elemente können wir keine Gott hatte wenigstens. Das ist definitiv zu viel Holz. Wo ist jetzt das inaktive Schiff? Steuermann! Oh. Langsam wird's interessant. Legestelle gibt's da noch e paar mehr. Zwei Depots, 2150 Lagerfläche. Und e Erntedankfest, deswegen. Nutzpflanzenfarm plus Produktion. Mehr Einkommen und mehr Zufriedenheit. Wow. Fehlende Einwohner vier, mir haben aa kee Dampfwägen. Das heißt, mir gehen jetzt sowieso kee Hochhäuser nimmer mache. Noch geschwind zu der Hacienda schau. Läuft. Läuft, explodiert net. Perfekt, alles andere läuft aa. Mir haben mit derer Insel momentan alles versorgt. Und haben Rum net grad weng. Rum haben wir 21. Mit sehr wenig Platzaufwand. Was eigentlich e Riesenproduktionsketten ist. Also vom Platztechnischen her. Und haben wir da sogar noch e kleine Schokoladenproduktion dazu gebaut. Aber gut, wie gesagt, das war's dann für heit. Wie gesagt, morgen weiß ich's noch net. Kann ich's einfach noch net sagen. Ob's geht, ob's net geht. Das entscheidet sich dann morgen sehr spontan. Von dem her schauen wir einfach mal. So, das da her. Das da her. Geschwind ebbes testen. So, dann raiden wir noch geschwind in Hopfen Hero. Und gut, dann bedank ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen und wie gesagt, vielleicht gibt's morgen dann spontan en weiteren Stream. Und ja, wenn nit, sehn mer uns am Dienstag oder Donnerstag. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.